Haben wir einigermaßen vorbereitet. Jetzt passen wir auf. So, na. Mir haben heit alles umgeräumt. Mir haben heit alles umgeräumt. Da liegt die Tröte ein bissel weiter weg vom Platz. Nee, aber die ist schon wieder da. Harry, mir haben heit alles umgeräumt. Ah, ich hör mich schon wieder selber, das ist nix. Übrigens, Birgermontag, heit ist lieb. Rasensprenger. Schwede! Tiere! Oh, das ist so laut! Und es ist so verdammt laut, dass man Schelz reißt. Was ist denn da schon wieder kaputt? Schmidi! Merci für den Euro! Bussi aufs Nussi! Brrr. Heit geht's weiter mit dem Lee Brrr. Das ist ein guter Name. Eigentlich hätt man Lee Brrr nennen müssen. Dann hätt's passt, ne? Habe die Ehre! Wie geht's euch? Montag, Wochenende gut rumgebracht? Ich schon. Ah ja, fleißig. Oh, war ich fleißig. Vielleicht hört man das ein bissel an meiner Stimme. Ich war fleißig. Ja, war ich fleißig an dem Wochenende. Und heit auch schon wieder. Herr Limzett! Jetzt sollst du dir ein Gacki-Würstel durchpressen. Habe die Ehr, RT Birger. Griaß aus MLKKM und Griaß an unsere Nachbarn aus Österreich und der Schweiz. Leistungskurs K. Hashtag Tegernseer, Hashtag Kapuziner Weißbier. Kapuziner Weißbier nicht vergessen. Löwensepp, as always, merci dir, Bussi aufs Nussi. Herr Mitrach, vergelt's Gott für den 21. Grüß Gott, Herr Birger, auf einen guten Stream und kauft da. Du, das werd ich morgen. Du, das werd ich morgen. Ich muss halt mein Rotkehlchen einölen. Vielleicht hört man das ein bissel, ich bin ein bissel heiser, dann kann's vielleicht eine halbscharige Andeutung sein, was als nächstes kommt. Wobei eigentlich nicht, weil ich plärr in alle meine Videos, ich plärr in meiner Musik, ich plärr überall. Egal, wir werden sehen. Da ein bissel ist eh noch hin. Herr Trolloc, merci für den Euro. Aber was, ein Mimi bitte zum Start. Nix Mimi, Alter. Mimis sind aus! Und ihr zwei habt's einfach nicht ganz sauber. Habe die Ehr, RT beinand, an scheen Stream an alle und liebe Grüße aus Oberösterreich. Hashtag Zerpimmelung, Hashtag Bussi aufs Nussi. Ich weiß nicht, was ich mit euch zwei noch tun soll, ey. Weiß ich nicht, was ich da noch tun soll, ey. Mojo, Frage? Weiß ich nicht, was ich da, weiß ich nicht. Weiß ich halt einfach nicht. Also ich weiß es halt einfach nicht. Lol. Lol, Fragezeichen. Das kann man mal. Ich weiß nicht, was ich sagen soll, ey. Alter und Aldi wahrscheinlich. Ich weiß nicht. Ihr müsst zum Lotto gegangen haben, aber das kann ich mir das nicht erklären. Mojo und Frage. Das geht jetzt schon drei Wochen so dahin, ich hab keine Ahnung, merci. Stream beim besten Streamer, den's gibt. Ja, bloß, jetzt geht die Scheiße schon wieder. Reisinger Sepp. Mit deiner Feinnudel. HOSTDFO dein Baron Wobuidel und MEGSD. Gibst du mir einen Baron ein saubers Bussi? Schöne Griaß FO der Frau und Sagst du mir, der Frau ist gut? FO unserm Baron aus em Nachbarland. Ja, ich muss die Nachrichten kürzer machen, das dauert eine Viertelstunde, bis die Scheiße durch vorgelesen ist. Herr Reisinger, merci, Mojo, Frage, merci, kann ich mehr sagen, oder was? Ich weiß auch nicht, was das soll, Alter. Ich weiß halt auch nicht. Herr Mader, merci für den Fünfer. Mister Fick, merci für deine 1,50. Herr Meier, merci für den Fünfer. Feuerwehr Jan Roll, merci für den Drilling. Und jetzt Schnauze. Klang schon wieder. Klang schon wieder bis März nächstes Jahr. Hör auf. Nein! Nein! Halt, nein! Also ja, du schon noch. Die hab ich noch vorgelesen. Der Drilling, wie immer, beste Grüße. Herr Jan, vergelt's Gott, Nebo. Wir haben noch gehabt, servus, ich freue mich auf die Fortsetzung von DayZ. Ja, schauen wir mal. Ja, schauen wir mal, wie weit das noch gehen. Leon! DayZ ist der Hammer. DayZ, DayZ! Ich sage normalerweise. Schon wieder der Trigger nicht, aber ich hab genau gesehen, das war der Herr Mitrach. Bussi aufs Nussi, Alter. Moment, da ruf ich mal noch geschwind den Vorstand an. Ja! Scheiße, M2! Mitrach heißt der. Weil er kannst mich fahren. Halt die Ehre. Nein! Nein! Wir hören jetzt auf damit. Wir hören auf jetzt. Und ja, jetzt kimm i a noch. Ja, das. Lass bleiben, es bringt nix. I woaß, WOS I do, du a dehome im Lotto gwunna, fertig. Die haben aber immer noch weniger donated als du in deiner Laufzeit. Ja, das darf man mal nicht vergessen. Das darf man mal nicht vergessen, ja. Herr Jager, as always, vielen herzlichen Dank. Das war jetzt keine Aufforderung für den Mojo und den Fraugesepp. Damit das mal klar ist. Ruhe, stop it. I'm serious. Leute, danke schön. I'm serious. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Herr Jager, danke schön. Herr Mitrach, welcome to the squad. Bester Squad der Welt. Bussi aufs Nussi, ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Mitrach. Mike, merci für den Zehner. Hab drückt 4 Jahre Abo, check. 1 Jahr Mitglied, check. Grüß bitte den Basti, Hashtag Full Homo! KBDRRRT. 4 Jahre Abo, check. Merci. 1 Jahr Mitglied, check. Merci. Grias bitte an Basti. Basti! Hashtag Full Homo. Full Homo, bitch! Pat, nein, das war net der Pat, das war der Mike. Merci, Mike. Bussi aufs Nussi. Leute, jetzt chillt's eigentlich nicht schon mal. Es hört sowieso nicht auf, es hört nie auf, es wird nie anders. Ich hab irgendwie das Gefühl, entweder hab ich alles richtig gemacht oder ich hab alles falsch gemacht. Dazwischen gibt's nix. Keine Ahnung. Andi, merci dir! Merci für den Drilling, Patrick! Da schon mal Anzahlung für die Mods. Stimmt, bei mir müssen sie sogar Mods zahlen, damit sie Mods sein dürfen. Das ist gut. Da hab ich, ja, wie gesagt, hab ich alles richtig gemacht. Wie gesagt, dazwischen gibt's nix. Irgendjemand ist Mitglied geworden. Ich glaub, der Leon Wolf. Es wird schon mir nicht angezeigt, dann kann ich die Sau weiß warum. Leon! Welcome to the squad, Bussi aufs Nussi. Mister Black Shadow. Ich bin ein Alter, was ist das wieder für ein Name? Kann ich ihn lesen? Phil, Fallmark 1. Ich hoff, der Keine Ahnung. Stream wird so geil wie letzte Woche und Das weiß ich noch nicht. Wir werden sehen. Ich hoff's auch. Ich hab Bock. Das ist, was ich weiß. Merci! Merci! Ist ja gut jetzt! Du bist der Letzte, der irgendwie oder 5 Euro umeinander schmeißt heute, du hast Geburtstag, halt dei Maul! Auch am Start, selbst wenn es VLLT. Wo hast das ESCHOSDEWOS im Discord geschrieben? Ab in den Chat, alles Gute zum Geburtstag, Mister Black Shadow. Geilen Stream. Schnauze jetzt. Nein, hör mir auf! Ich sag da gar nichts zu diesen haltlosen Vorwürfen. Ich weiß auch nicht, wie viel das sind. Ich sag das, wie es ist, ich weiß nicht einmal, wen ich nachschauen darf. Da müsstet ihr umeinander pfriemeln ohne Ende, bis dass ich rausfind, wie viel das ist oder war oder was weiß ich. So, Leute, kann man jetzt, nein, kann man offensichtlich nicht. 555 Nase! Ja, da ist 555 Nase. Schreibst du ihm fünf? Ja, ich schreibe ihm ja schon fünf. Wem denn? Ja, der 555 Nase. Wem? Mir selber. Na, du Volldepp! Mitglied ist er worden! Ja, ich bin doch kein Mitglied nicht worden. Halt dei Maul, schreib 555 mal was, fünf Nase oder so. Servus. Alter, jetzt chillt's wieder. Es ist ununterbrochen. Ununterbrochen. It doesn't stop. I don't know why, but I don't give shits anymore. Flo! Geschaut, bin seit 2 Johren Mitglied, denn die Zeit vergeht. Bist der Beste, Hashtag Full Homo BTW. Grüße an alle Full Homos, lol. Wenn ich irgendwann aufhör, dann ist der einzig wahre Hashtag da herin Hashtag Full Homo und Hashtag Pralin Squad. Ja? Da hab ich meinen Teil beigetragen, okay? Ich hab meinen Teil beigetragen. Ja? Für die Schwulengemeinde, damit bin ich fein raus. Ja? Damit spar ich mir vielleicht die 480.000 Jahr Hölle, die auf mich warten, han ich dann vielleicht nur noch 460.000 Jahr Hölle. Okay, kann ich leben damit. Wahrscheinlich nicht, aber egal. Was war da wieder? Mister YGS Fox, Beat Saber Community Schmerz wann? Gönn dir. Was? Beat Saber Community Schmerz wann? Bin verwirrt. Ich weiß nicht, was. Bin ich verwirrt. Ich weiß, was Beat Saber Community Schmerz, verstehe ich nicht. Hallo, merci für den Euro. 555 Nase. Wir haben da wieder Seejäger. Ihr kriegt jetzt nur noch Böbi treten, falls ich's rauskrieg. Warte mal. Es ist jetzt 10 vor, 10 nach. Jetzt ist es Ruhe. Jetzt unterhalten wir uns mal, was wir heute tun. Ja? Ah, ich krieg den scheiß Böbi treten nicht raus! Ah! Das ist wie. Ah, wer war das? Der Prinz Eisenherz? Nein, das war nicht der Prinz Eisenherz. Doch, war. Oh, das war eigentlich voll leicht gegangen. Nein, nur wer würdig ist, kriegt Böbi treten raus. Maurice! Du bist aber nicht der von der GameStar, oder? Das war die absolut höchste, das war die größtmögliche Ehre, die ich jemals erreichen kann. Wenn der Maurice, nein, der heißt Weber, glaub ich. Der Maurice Weber. Geilster Typ, Alter. Geilster Typ, Alter. Am Wochenende war BlizzCon. Hat das irgendjemand verfolgt so ein bissel? Ich nicht alles. Normalerweise verfolge ich aber alles, aber fuck you, Blizzard. Zu uns auf Österreich geschafft beim Billa, Netto. Den, glaub ich, hat's letztes und vorletztes Jahr schon gegeben. Gib uns Kraft. Ja, das so, das habt ihr schon übersehen. Hallo, ja, ist ja gut jetzt. 555 Nase, was ist los mit dir? Maurice und Seejäger. Welcome to the squad. Merci dir. Der Vollbier Squad, Nasensepp schaut. Ich glaub, der Trolloc ist besoffen. Das hilft nix. So, der Letzte. Mike, du bist jetzt der Letzte. Ich verstehe die Frage nicht. Hashtag Full Homo Party! Ich verstehe die Frage nicht. MH. Hashtag Full Homo Basti. Es ist ja gut. Mike, merci. Bussi aufs Nussi. Gibst dem Basti ein Bussi. Ah, ein Basti-Bussi. Das ist gut. Das ist gut. Warum schau ich eigentlich aus, als hätte ich überall. Was ist das? Wieso glänze ich? Was ist das? Das glaub ich von meinem Lipgloss. Der wird mir schnell wegschwammen. So, jetzt geht's. YGS, Community zog. Net Schmarrn, sorry. Ja, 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 wieder, ja, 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 Planlosigkeit. YGS Fox, merci dir. So, jetzt passt's emol Obacht. Phase 1. Mir san, oh, jetzt den Sound im Hintergrund. Der is schon mol wichtig. Jetzt schalten mer mol do um. So, sieht mer meinen Server. Gehn mer durch. Meine Damen und Herren, bitte begleiten Sie mich auf der Reise vom LeBron, ganz wichtig, in seiner elitären Regenjacke. Ja, frisen tut's noch e wenig, ja, das sieht mer, frist schon mol. Warum ruckelt denn das so komisch? Warum ruckelt denn das so komisch? Hallo? Test, Test. Warum ruckelt das bei euch aa so? Kennt ihr mir sagen, ob das so ruckelt, dann muss ich später mol starten. Nein, ich krieg schon wieder en Vogel, Alter. Vorher, wie ich später mol kurz gestartet hab, 10 Minuten vor Stream, hab ich en Bluescreen gekriegt, Alter. Ruckelt wie Sau, oder? Dann müssen mer später mol starten. Weiß ich net, an was das liegt. Krieg ich schon wieder en Kotzanfall. Krieg ich schon wieder en Kotzanfall! Das ruckelt natürlich während dem Spiel, auf das hab ich net geschaut. Leute, jetzt hört's mit der scheiß Donaterei auf, weil ich en Vogel krieg. Gustl, merci, Reisinger, merci. Gibt's jetzt noch Beutel von deinem alten Baron? Hast du mich das schon gefragt? Falls du mich schon gefragt hast, das hab ich net gesehen. Das is e unfassbar gute Frage, Alter. Ich glaub schon irgendwo. Irgendwo darf's Baronbeutel geben, glaub ich. Jetzt pass auf, jetzt müssen mer erst mol die IC zum Laufen kriegen, weil wenn das net ruckelfrei lauft, dann können mer uns d'Fotzen ans Tisch hauen. Jetzt machen mer erst mol jeden anderen Scheiß machen mer jetzt emol aus. Grafikkarten is aufdraht, passt alles. Den Scheißdreck machen mer aus. Was is denn das? Der OBS Studio verwendet wie Mikrofon. Ja, das soll mir recht sein. CurseForge braucht mer aa net. Scheißdrecks WoW spielt sowieso keine Sau mehr. Und jetzt starten mer einfach nochmol das Spiel und beten mer, dass einfach sich OBS irgendwie gefuckt hat. So, da ruckelt aber nix, gell? Nein, da ruckelt nix. So, ich hoff, dass sie spielen. Ja, wird schon hier. Leute, jetzt chillt's, kommt's, bitteschön, hört's halt auf jetzt. Ne? Das hört einfach net auf. Jojo und Mister Daniel, nochmol zwei Mitglieder. Bussi aufs Nussi, Alter, 555 Nase, ruf ich nach dem Stream an. Die haben jetzt Mittag, Alter. Die müssen eigentlich noch mal schlafen. Jetzt, pass auf, jetzt schalte ich mich nochmal um. Okay, das is schon mal, das is ja Jojo, merci dir. Das is schon mal Fortschritt, es is zumindest ruckelt, oder ruckelt nix. Das seht's jetzt ganz einfach, darf mer das daran sehen. Wenn mei Cam ruckelt, okay, da schaut's auch noch gut aus, schaut auch noch gut aus, CPU-Auslastung is okay, Frames sind unter 60, warum? Ja, okay, sie sind bei 60, 59, 60. Kann mer lassen. Ah, hört sich gut an. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich begrüße Sie zur Teil 2 der Reise ins Zauberland unseres wundervollen Spielcharakters LeBron in seiner elitären Regenjacken, mit seiner elitären Antenne hinten auße. Mir haben, glaub ich, letztes Mal Mosin gefunden, oder? Wie is der Sound? Is er zu laut, zu leise? Bin ich zu leise, zu laut? Und wie mer wissen muss, der Sprengi hat das auch schon richtig in den Chat reingeschrieben, das Z in DayZ steht für Zauberland. Ja, das muss mer wissen. Das muss mer einfach wissen. Und darum LeBrons Reise ins Zauberland, so heißt die heutige Folge. Wo die Reise hingeht, das wissen mer net. Mir haben in irgendeiner Schupfen ausgelockt, frieren tut uns wie Sau. Warum, weiß ich net. Mir haben e Pennertonne angezündet und den Rest werden mer sehen. So, was ich auch eingerichtet hab. Oh, Pro-Gamer, Alter, Pro-Gamer, Alter. Schau, was ich kann. Tastenkürzel. Bam, Alter. Bam, Alter, fix, Alter. Kann ich mit Steuerung 3, brauch ich nimmer außertabben. Das is super. Für jeden, der das letzte Mal net so ganz gespannt hat, so und meint, diese Karten is in-game, die is net in-game, da hab ich an meinem zweiten Monitor am Browser auf, wo es so e Google Maps-artige Karten von dem Spiel gibt, und da versuch ich mich halt zu orientieren. Da ich aber ein orientierungsloser Vollspast bin, tu ich nur so. Sag's euch, wie es is, ich tu einfach so. Ja, wie der Sprengi sagt, der nimmt mir ganz oft das Wort aus dem Mund. Blätt! It's magic! Mister Daniel, merci für dein Zwickel. Wen haben mer noch? Maurice Richter Wolfram. Servus, kleines Entgelt für der beste YouTuber bist. Merci für dein Fünfer, Bussi. Reisinger Sepp, Gustl, merci. Bloß weil ich gestern 28 geworden bin, kauft er halb. Alles Gute nachträglich, Alter. Intenser, weil ich mit dem Merch einfach zufrieden bin. Einfach bei Benny. Herr Intenser, das freut mich sehr. Vielen herzlichen Dank. Haben sie nämlich am Wochenende, haben sie das erste Mal, hab ich zwei Leute im Discord gehabt, die mir Beutel geschickt haben von irgendwelchen ausgewaschenen T-Shirts von mir. Einfach reklamieren. Ja, der zieht net runner, reklamiert es, kriegt sein Eis. So, jetzt spielen mer! Ja, das war Startschuss. Ich geh jetzt da bloß schnell außer, ja, um erstens einmal den Sound von DayZ ein bissel leiser zu machen. Und dass ihr zumindest nicht so offensichtlich seht. Es gibt mit Sicherheit Mittel und Wege, es ist die gleiche Ansage wie letzte Woche jetzt. Es gibt mit Sicherheit Mittel und Wege, wie man außerfindt, auf welchem Server dass ich spiele, damit man mich Stream snipen kann. Was absoluter Lowboy-Bullshit ist. Und wenn's das tust, dann fühl dich von mir auf die Schulter geklopft. Du bist ein Vollhorst. Nice. So, jetzt passen Sie Obacht. Jetzt schalten wir mich da einmal um. Wie Sie sehen, sehen Sie einen Ladebalken. Ein Ladebalken lädt für gewöhnlich Dinge. In unserem Fall Tag Zauberland. Uh, da sind wir. Haben wir schon da. Haben wir schon da. Jetzt mach ich euch aber ein bissel lauter, ne, damit ihr das Spiel besser hört. Dann haben wir da. Und siehe da, unser Pennertonne ist noch da. Ja, die hätt ja mittlerweile irgendein anderer Spieler schon mitnehmen können. Aber sind wir uns mal ehrlich! Who the fuck tragt scheiß Pennertonnen in der Weltgeschicht umeinander? Richtig! Der LeBron natürlich! Also man kann die nur schließen. Und dann F halten. So, Phase 1, Pennertonne von A nach B befördern. Warum? Wissen wir nicht, aber wir befördern sie einfach. Und zwar in die, oh, eine Schaufel. Nein, die brauchen wir nicht, wir haben einen Baseballschläger. Wo stellt man das wieder hin? Tu es nicht wieder hin. Birgit, tu es einfach wieder hin, mach nicht schon wieder von vornherein einen Kass. Das ist einfach ein Kass. Warum kann ich das nicht? Warum kann ich das jetzt nicht platzieren da? Ich mag's nicht dreien, ich mag's einfach hinstellen. Stell sie dir jetzt, du Mongo! Ja, geht doch. Schaufel brauchen wir nicht. Was macht mehr Damage? Keine Ahnung. Schaufel oder Baseballschläger? Gehen wir sofort wieder rein. Okay, schauen wir, ob unser Zelt. Wetten werden angenommen, ob's Zelt noch da ist oder nicht. Wer glaubt, dass das Zelt noch da ist? Wer glaubt? Also ich glaub nicht. Ich sag das, wie es ist, ich glaub nicht. Da ist mittlerweile schon fast eine Woche vergangen. Direkt nach dem Wipe. Das ist nie im Leben ist das noch da. Ah, ist weg. Aber da! Mittelgroßes Zelt! Steht da wie ein Pickel! Steht da wie ein Pickel, Alter! Schau hin! Was hab ich denn jetzt in die Händ genommen, Alter? Gib mir das. Ah, da ist sie. Merkst du denn? Das nehmen wir mit. Kann man das irgendwie verstauen? Wie groß ist denn das? Da schauen wir. Ich geh jetzt übrigens wieder ein, weil es regnet. Also ich hoffe, der Sound ist in Ordnung. Ja? Ich hoffe, der Sound ist in Ordnung. Schauen wir mal, wie groß ist denn der Teufel? Alter, das kann man sogar mitnehmen. Weißt du, was ich euch sag? Diese MK2-Pistolen, diese geschissene Luftpistolen, die nicht einmal, weiß ich, damit kann ich wahrscheinlich nicht einmal einen scheiß Gickerl erschießen. Weg damit! Wie viel Boden hab ich? Jetzt wird einmal der Loot aussortiert. Ich mein, wo sind wir denn? Dann haben wir da diese komische Gaslampen. Legen wir mal das Zelt da am Boden. Diese komische Gaslampen, kann man die wieder auseinanderbauen? Ja, kann man. Indem, dass man einen Gasbottich am Boden wirft, die scheiß Lampen braucht keine alte Sau. So, und die haben wir da. Alter, was braucht denn der Platz? Was ist los mit dir? Da hat mich, glaub ich, eine Kuh angegrunzt. Bin mir nicht sicher. So. Dann hat mir irgendjemand geraten. Jetzt passen wir auf. Was ist denn das da für? Neun Schuss Deagle-Magazin. Das passt natürlich nirgendwo rein. Das ist ein 1911 und das ist ein Sporter 22 Magazin. Aber gefunden haben wir eine Mosin. Die braucht 7,62er Munition. Ja, okay. Das ist schon alles so halbscharig legit. Schauen wir mal da noch mal rein, was wir da so haben. Kräutertinkturen und Verbände und was weiß ich was. Eigentlich stehen wir ziemlich gut da. Weißt du, mal drauf geschissen auf die Stecker, Alter, die braucht auch keine alte Sau. Das Hack, was haben wir da für Munition eigentlich? 22er Randfeuermunition für Langwaffen, auch als 22er LR bekannt, wird auch in kleinen Pistolen eingesetzt. Ja, wir haben auf alle Fälle, was braucht das dafür? 380er. Okay, wir haben auf alle Fälle keinerlei Munition irgendwie für eine von unseren Waffen. Also wir brauchen eine Mosin, wir brauchen eine 7,62er Mun, eine 380er Mun oder eine 45er ACP Mun. Da ich natürlich nimmer weiß, wie die ausschauen, wenn die irgendwo rumliegen, keine Ahnung, aber das lassen wir jetzt alles einmal so. Den ganzen useless Bullshit da, den braucht keine alte Nudel. Das tun wir da auf, das tun wir da auf, das tun wir da. Schauen wir mal, vielleicht kriegen wir irgendwie das Zelt da rein, das wär gescheit gut. Das wär gescheit gut. Die Frage ist auch, ob wir diesen Jutebeutel da brauchen, ja. Einen scheißdreckigen Kartoffelsack, den können sie sich auch mal ins Ohr einschmieren. Ich tät nämlich wirklich gern das Zelt mitnehmen, aber so wie mir das anschaut, können wir das knicken, Alter. So wie mir das anschaut, können wir das knicken. Außerdem, das ist ja sowieso hier, oder? Das ist demoliert und feucht. Möchtest mit dem Scheiß. Sound looks good. Hauptsache, the sound looks good. Very, very nice. So, jetzt probieren wir mal schnell Ingame, was? Nice, Alter. Tastenkürzel FTW, Birger, du alter Pro-Gamer. Wir befinden uns in Mista. Ja, a bissel greislig is natürlich, dass i do trotzdem außertappen muss. Das is Mista. Da möcht i aber gern sicher gehen, weil irgendwie, so wie mir do letztes Mal durchgelaufen sind, ist mir diese Map nicht bekannt. Mir haben gestartet, da rechts herin, dann haben wir da die ganze Zeit durchgelaufen, so, rennen, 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 rennen. Und jetzt haben wir da in Mista. Und da werden wir uns einmal rundum schauen. Da sagt ich, ja, da werden wir uns umschauen. Das sagt ich. Dann schauen wir, ob wir ein Straßenschädel finden. Und dann schauen wir weiter. Tät i vorschlagen. Und den Gaskocher und den Scheiß, den heben wir uns auf alle Fälle mal auf, weil da können wir Essen machen und so. So, es regnet natürlich, wo is unsere Regenjacken beinand? Die is abgenutzt und feucht. Wie der Uli. Was? Und jetzt tun wir mal das wieder aus der Hand legen. Wie geht das? Das geht so. Ja, dann looten wir einfach mal durch, tät i sagen. Baseballschläger haben wir auf eins, den können wir packen, das passt uns recht gut. Ja, dann schauen wir weiter. Da hinten gurkt der Zombie umeinander, das is mir alles wurscht. Ab in die nächste Bude. Schauen wir mal. Weiß mittlerweile eigentlich schon irgendjemand? Wartet's auf nächsten Montag. Is die kurze Prediction. Ich werd nächsten Montag nicht ankündigen, was wir spielen. Weil ich nicht weiß, ob's bis dahin heraus, das ist nämlich vor kurzem schon einmal verschoben worden. Um ein paar wenige Tage. Deswegen kommt, dann kündige ich an, wird der nächste Montag die dümmste, mit Abstand, mit so meilenweitem Abstand, dümmst, vergiss How to Scheißen. Vergiss Fall Guys. Vergiss die Sims. Vergiss alles, was, vergiss einen Cooking Simulator vom ersten bis letzten Teil. Das wird die dümmste Scheiße, die wir jemals gesehen haben, fürcht ich. Wir werden sehen. Ah, das wird gut. Ah, das wird der Nivea Endboss, I guarantee it. Das wird der Nivea Endboss. Wenn der Nivea Sepp irgendeinen Endboss hat, dann den. Schauen wir mal, gibt's jetzt da Loot? Also für alle, die nicht so ganz wissen, was ich da tue. Es ist unfassbar schwierig zum Überleben in dem Spiel. Und nicht, weil da Zombies oder andere Spieler umeinander laufen, die di sofort Kill on Sight oder Shoot on Sight sofort ins Gesicht schießen, sobald sie Waffen haben, sondern weil du dreckig verhungerst, verdierscht, derfrierst oder was weiß ich. Oh, was haben wir da gefunden? Einschalten. Ist das Radio? I'm singing in the rain. Wo geht denn das? I'm singing in the rain. Ich glaub, das hört keiner. Bin unschlüssig. Oh, was haben wir da? Die Laufschuhe haben doch da letztes Mal schon gelegen, oder? Und da waren wir letztes Mal auch schon herin. Ich kann mich noch erinnern an früher, da liegt da ein Haufen Zeug umeinander, so Depp von so einem Scheiß. Depp von, ja, ist da irgendwo ein Straßenschädel? Das ist jetzt einmal das Erste, was mich interessieren tät. Und was wir mir auf alle Fälle tun sollten, ist nicht draußen umeinander laufen, wenn's regnet. Oh, da ist schon mal eine Tür auf. Da ist auf alle Fälle schon mal eine Tür auf, da haben wir auch Capri-Hosen. Irgendwie hab ich das Gefühl, dass wir die letztes Mal schon gesehen haben. Ich bin mir nicht sicher, aber jetzt, ah ja, jetzt gehen wir mal da vorne an die Straßenschädel. Kratzen wir uns an der Nase und dann schauen wir, wo wir sind. Sind wir wieder wirklich in Mista? Das ist Pip-Boy. Ja, okay. Pip-Boy, Alter! So, das ist der Hockeyhelm in Feuerrot. Ja, da kann ich mir gleich eine Feuerwehrmützen aufsetzen und schauen, was passiert. Hemd abgenutzt. Wir haben eine Arbeitshose. Wir haben gar kein Hemd. Haben wir überhaupt ein Hemd? Brudi, wir haben kein Hemd. Was ist denn das? Das ist eine Warnwesten, gell? Das ist eine Westen und kein, mit was kann ich denn das Hemd tauschen? Mit der Jacken. Na ja, gut, das macht keinen Sinn. Macht natürlich keinen Sinn. Das lassen wir mir schön bleiben. Da ist nix drin. Mich tät interessieren, ob wir in fucking Mista sind oder nicht. Und beten wir natürlich weiterhin, dass wir keinen Spieler nicht sehen, weil uns ja jeder sofort erschießt, der uns sieht. Ja, das ist auf offizielle Server halt einfach so. Schauen wir mal. Was haben wir jetzt da? 4 Kilometer. Und nach rechts geht's nach Bivoy. Okay. Alles klar. Was haben wir da? Regenmantel, der ist kaputt. Kann man nicht brauchen. Naja, schaut mir schon so, als wär da schon sauber durchgeloot. Jetzt stellen wir uns einmal schnell da her. Euch zeig ich die Karten und dann schauen wir, wo wir sind. Das ist Mykta. Das hilft mir nicht weiter. Ich bin mir nicht sicher, ob wir in der Stadt sind. Ich bin mir einfach nicht sicher. Ich sag das, wie's ist. Bivohe. Bivohe, das heißen, dass da irgendwo hingehen. Aber wo zur Hölle ist Bivohe oder irgend so ein Scheiß? Dolina, Blöschawakopka, Pasoreschka, Skatpoje, bla, Alter, was weiß ich, Alter. Ich glaub, ich hab keine Ahnung, wo uns des hinführen möcht. Ich versteh aa net so hundertprozentig, warum da net einfach a Ortsschildl is von dem Ort, sondern der ma sagt, in 4 Kilometer kommt Krebs, Krebs, Kabab und rechts geht's nach Piwohe. Du musst öfter Treppen raufgehen und schauen. Was für Treppen, Alter? Ich seh da keine Treppen, scheiß auf Treppen, Alter! Da fahr ich bloß owwe und brich mer's Bandl. Moment einmal. Hashtag Bandlbroche! Oh, is des a Karre? Shit, des is a Karre. Karre, Brudi! Kann die Karre was? Öffnen? Da is einfach bloß Schund drin. Oh, scheiße, Karte. Entschuldigung, ja, da werden wir uns dran gewohnen müssen, das werd ich immer wieder vergessen, da spielen wir das, spielt selten. Da können wir schon, oh, a Bomberjacken, schau dir die so, die is auch abgenutzt! Tu mir die Map weg, tu mir die Map weg! Ihr Drenzer, freut euch doch über die tolle Map, oder nicht? Hä? Ja, Entschuldigung. Wird halt nur a paar Mal passieren, gewohnt euch dran. Ihr Spacken! So, roasen sollst. LeBron! Flagge! Was soll ich mit einer scheiß Flagge, Alter? Die kann man nicht essen. Da ist schon wieder Flagge. Das ist das Flaggenfachgeschäft. Ich bin Flaggenfachbeauftragter, Bitch. Weiter geht's. Da ist a tolle Map. Der Schmiedi kennt's. Schmiedi kennt sich aus. Oh, hier ein Zombie. Oh, hier Zombies. Was haben wir da? Ein scheiß Jeansrock. Den haben wir doch auch. Alter, das ist der Parkour-Sepp! Du gibst gar nicht mehr Basie! Basie to your facey! Vielleicht haben sie was zum Essen dabei, wer weiß. Schauen wir mal. Er hat nichts dabei. Was ist dem anderen sein Problem? Ah ja, du, Zombies, die durch die Fenster glitschen. Woher kenn ich das? Einer mit dir! Du Hund! Da, peng, peng! Peng, peng to your face! Hast du was zum Essen? Na, a Batterie, die schieb ich dir in den Arsch rein, macht's Britzel, Alter. Dann macht's Analbritzel! Hashtag Full Homo! Ui, schau hin, was der Zombie kann, kann ich auch. Spaß mit Flaggen. Oh, da haben wir einen zweiten Jutebeutel. Langsam aber sicher dürften wir uns mal überlegen, was wir mit dem Jutebeutel anstellen, weil der kann irgendwas. Da kann man sich einen Ghillie draus bauen. Okay, guys, we have to go now. Wir müssen irgendwo hin. Mach den Ding auf. Mach den, na, nicht. Anschauen sollst. Wir gehen nach Westen. Wir gehen da in den Wald auf und verpissen wir uns. Ich seh uns in exakt 2 Minuten tot und blutend am Boden liegen. Was sagt ihr? Naja, schauen wir mal. Abflug. Kinder, Abflug. Abflug aus der Stadt, Abflug in die nächste Stadt. Wir müssen jetzt einfach beten, dass wir in Mista sind. Und dann wird das schon passen. Goodbye, LeBron. Goodbye doesn't die today. Oder kämpfen die gegen Zombies oder was tun die? Haben die besoffen? Ist mir wurscht. Ich geh in die Wälder jetzt. Ich geh in die Wälder! Ich verpiss mich jetzt in die Hälder, hätt ich schon fast gesagt. Geh in die Kirche, ja genau. Und dann hock ich mich ein mit dem Baseballschläger, wart bis sie kommen, oder was? Ihr besoffenen Affen! Schauen wir, wo's hingeht. Da auf, straight Westen. Da wird nicht geschossen, nein, nein. Das ist ein geheimes Täuschmanöver. Herr Blankster, geheimes Täuschmanöver. Ja, aber es ist schon sehr auffällig, dass 5 Meter neben mir auf einmal wild geschossen wird. Leute, ich sag's euch, ihr wenn's noch irgendwie im Stream, ich sag euch, ich bin nach Osten gelaufen, straight nach Osten, weiter geht's, Osten. Osten ist unser Ziel. Ja, mit den besten Tarnfarben, der LeBron ist ausgestattet wie eine frisch polierte Eins. Der verschmilzt mit dem Wald. Ja? Ich verschmelze mit dem Wald. Das ist auch der Zauberwald, muss man wissen. So, schauen wir nochmal auf Dings. Sobald man wieder so ein bisschen. Und da laufen wir jetzt entlang, bis wir eine verfickte andere Stadt finden mit einem Straßenschädel und dann schauen wir, wo wir sind. Wir können uns ja da jetzt halt einmal so in die Stau reingnocken. Moment. Dann schauen wir mal auf der Karten, weil direkt Westen. Direkt einfach Westen. Ja? Müsste der Stadt kommen. So, jetzt gehen wir mal da so her. Dann schalten wir euch das Ding ein. So, jetzt pass auf. Also ich geh ja davon aus, dass wir da haben. Ja, dass wir irgendwo da haben. Und wir haben jetzt da aufgelaufen, irgendwo in dem Wald. Irgendwo da. Ich hab ja keine Ahnung, keine Ahnung. Ich glaub, dass wir da irgendwo waren. Ich hoff, ihr seht meinen Mauszeiger. Und haben jetzt da auf in den Wald gelaufen und jetzt geht's straight Westen. Straight geradeaus da rum. Und dann noch здоровье, блядь! Okay, das is der Plan. So schaut's aus. Und jetzt nemmen mer die Karten wieder weg und vergessen mer's diesmal net. Und dann gehn mer da straight nach Westen und los geht's. So, das is natürlich jetzt so mittelmäßig aufregend, aber währenddessen könn mer ja „Ich sehe was, was du nicht siehst“ spielen. Ich glaub, unsere Gegner, die uns vielleicht hinten nochlaufen, die spielen miteinander so „Ich seh was, was jeder sieht“. Ein hellblauer LeBron in the Woods. Ja, bester Tarn-LeBron, Alter. Das is einfach, der war einfach auf einer Elite-Schule. Ja, Wahnsinn. So, jetzt muss ich nochmal schnell außertappen, weil ich da net seh, wer da mit die Donations schmeißt und dass ich wenigstens die vorles. Mister Daniel, dei Leiberl hat schon wieder vier Löcher. Ja, was tust denn aber? Wie kommen da vier Löcher rein, du Zipfeladam? Los mit dir. Kalle Schwensen. Heit zum zweiten Mal durch die mündliche Prüfung gefallen. Zefix, bitte belustigen Sie mich, Herr Birger. Ich bin auch zwei, wo, in Führerschein oder was? Hab ich auch drei Anläufe gebraucht. Beim ersten Mal war ich besoffen und hab net gelernt. Beim zweiten Mal hab ich nur net gelernt. Und beim dritten Mal hab ich dann gedacht, so, Kruzifix, Alter, jetzt, so, jetzt tu ich mal, wird schon. Beim dritten Mal. Ja, manche Leute können bloß unter Druck arbeiten, das wird schon. Du, das wird einem schon. So. Jetzt pass ich einmal Obacht. Mir jetzt einmal deren. Futtern mir jetzt einmal unser. Stellen wir uns einmal unter. Stellen wir uns jetzt einmal unter, dann machen wir zu. Ah, da kommt mir nix. Tust du mir ein wenig Marmelade her, weil wie man da rechts unten sieht, unser Essen und unser Trinken wird schon gelb. Wird schon gelb, das is nix, hauen wir uns einmal die Marmelade rein, außerdem gibt es ein bissel einen Platz. Und so viel zum Essen und Trinken haben wir net, hab ich festgestellt. Ja? Also es wird schon wieder dreckiger Überlebenskampf. Massivst dreckiger Überlebenskampf. Wir haben noch eine Thunfischdosen. Ah, die Thunfischdosen, die halten uns aber auch net 4 Stunden am Leben. Was haben wir da? Brudi, easy life, Alter, da drin geht's zu wie im Affenstall, da is Schlussverkauf, was is da drin alles? Schau dir mal das an. Da, zweimal Messer, ein Magazin, freilich steckt man das Magazin in die Pfanne, wo denn sonst hin? Das tun wir da hin. Ja, Alter, gönnen wir uns, was gönnen wir uns? Was haben wir noch alles? Da, Dosensardinen, makellos, Thunfischdosel, also das gönnen wir uns, oder? Ja, sicher, das gönnen wir uns. Tu die net runner, Brudi. Da tun wir jetzt kombinieren. Na, das geht net, da müssen wir zuerst das Messer in die Hand nehmen, glaub ich. Und dann, wie haut denn das hin? Tun wir das Thunfischdose selbst rasieren. Ich mag mich net rasieren! Was haben wir da wieder? Herr Zanke, vergelt's Gott für eine Mitgliedschaft. Pixenfisch, Pixenfisch! Gebt's mir einen Pixenfisch! Wie tu ich denn das aufmachen? Nehmen. Das is doch letztes Mal so easy gegangen. Da hat man das doch einfach da auf Kombinieren drüber gezogen und dann selbst rasieren heißt's dann. Dass du mich kannst, Alter. Zieh das Messer da drauf. Tut er net. Ach, kann ich die einfach, die Thunfischdosen kann ich einfach so aufmachen. Schau hin. Öffnen. Schau hin. Ich schaff. Essen. Halten. Schauen wir ihm natürlich zu. Kann man eigentlich die Kamera irgendwie drehen, ohne dass man am Körper dreht? Das weiß ich auch nicht mehr. Eine mit der Thunfischdosen, LeBron! LeBron! Eine mit der Dosen! Brudi, eine mit der Dosen! So, wenn wir mir jetzt die Tür aufmachen und da draußen werden wir sofort erschossen. Doch net. Okay, passt. Ein See. Und nochmal eine kleine Schupfe. Jetzt pass mal auf. So, da sag ich dir jetzt was. Jetzt müssen wir die Karten erspähen. Jetzt müssen wir die Karten erspähen. Wieso kommen da net? Da kommt man rein. Okay. Machen wir so. Machen wir so. So. Da herin tanzt jetzt der Baseballschläger LeBron. Müssen wir nochmal auf die Karten schauen. Also wir haben da einen See und daneben ein ganz kleines Hüttel und so ein Stromhäuserl. Und die müssen wir auf der Karten sehen. Jetzt pass auf. Vielleicht können wir uns da irgendwie orientieren. Wir sind mal, das Einzige, also da, wo ich mein, wo wir mir umeinander laufen, ist kein einziges kleines Flüsschen, um ehrlich zu sein. Da auch nirgends. Da. Alter, wo sind wir denn? Hab ich schon die richtige Karten auf? Das ist einmal das Allerwichtigste. Vielleicht ist die Karten einfach falsch. Brudi, ich weiß es nicht. Brudi, ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Dann orientieren wir uns an der falschen Karten. Ist mir scheißegal. Blöd. Oh, der Russe hat geschrieben mit Euro. На здоровье, Birger. Wenn du bei Ortsschildern kurz warten kannst und auf den Chat aufpasst, ich kann dir die Ortsschilder auf Deutsch schreiben. Bruder, bester Mann. Westlich von Staroy. Meinst du, dass man mir West... Hey, das schaut doch ganz gut aus da, oder? Ist die? Haben wir mit da? Hammer mir vielleicht in Staroy gewesen und net in Mista? Was meint ihr? Das schaut doch ganz vernünftig aus. Da han zwo so Budern um und da is so Dinger, Budern. Dann tät ich sagen, da is ja a Wegerl und dem Wegerl laufen mer jetzt einmal nach, Richtung Westen. Also da entlang. Verstehen Sie? Das kriegen mer hin. Brudi, das kriegen mer hin. Pass auf. Westen is auf alle Fälle einmal da lang. Ne? So. Machen mer jetzt so. So, dann nehmen mer Karten jetzt mal wieder weg, weil sonst kriegen mer natürlich allesamt wieder einen Vogel, ich weiß eh, wie's is. Und das is aber net da. Wo hammer denn da? Oder da geht ja kein Fluss her, oder? Also da geht kein so ein Bacherl geht da net her, das is einfach bloß ein Ding. Ein Locker da. Mir laufen mer trotzdem nach Westen, ne? Das is die Straß nach Westen und auf derer laufen mer jetzt. Is mir scheißegal, Brudi. Is mir pimmelegal, Alter. Is mir pimmelegal. Zum Essen und Trinken dürfen mer genug haben. Wir haben noch Dosen, wir haben Sardinendosen, wir haben Thunfischdosen, wir haben was weiß ich. Wir laufen jetzt dem Weg da nach. Da vorne is eine Stromleitung, das sind auch ganz, die führen sowieso in der Stadt. Naja, das kriegen mer schon. Herr Zankl, merci für den 20er. Hört jetzt auf mit den fetten Beträgen, weil heut is wirklich schon weit, weit mehr als genug, Alter. Servus Birger, heut einen geschmeidigen Stream, extra zur Tanke gefahren, um zu spenden. Ich wollt nur mal Danke sagen für die lustigen Streams, immer merci für die lustigen Streams, bin jeden Stream dabei. Herr Zankl, das geht obi wie Butter. Es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Liebe Grüße von mir und vom Lee Braun. Vom Camouflage Lee, Elitär Camouflage Lee Braun. Bitte fotz net extra an eine Tankstelle, damit ihr mir donaten kennt. Bitte net. Da stirb ich noch mehr innerlich an schlechtem Gewissen, als ich's eh schon tue. Ich weiß es auch net. Merci, Alter. Ja, Zankl, Mitgliedschaft hab ich natürlich auch mitgekriegt. Welcome to the squad. Bussi aufs Nussi. Ich muss jetzt da bloß einmal schnell schauen, wo's da weitergeht. Jetzt gehen mer mal da auf. Gehen mer mal da auf. Mal auf, da geht's ein Seitenwegerl auf. Und zwar im 90-Grad-Winkel. Hat da grad jemand gepfiffen? Halt bloß dei Fotzen. Wehe, da lauft mir irgendein Gestörter im Wald nach, der mir irgendwas verzählt von. Was haben wir da? Ein Skaterhelm. In Grau. Da meiner feucht is. Entschuldigung, meiner is feucht, kann ich deinen haben? Tja, ich hab keine Ahnung, wo mer mir sind, Mann. Darum weiter nach Westen. Da ich aber seh, dass da der Scheißdrecks-Feldweg bis in die scheiß Unendlichkeit geht! Wo sind mir, Mann? Mir finden mer nie wieder heim! Da is so ein Feldwegerl, da schau her, Feldwegerl. Feldwegerl kann man auch mal nachlaufen. Kann man machen. Muss man net, kann man aber mal machen. Das machen wir jetzt auch mal. Da geht auch eine Stromleitung. Kruzifix Mario, Alter, ich möcht wissen, wo wir sind. Ich kenn mich nimmer aus! Alter, ich kenn mich nimmer aus, was soll ich machen? Wir müssen nur beten, dass wir unentdeckt bleiben mit unserem massiven Camouflageanzug, Alter. Vogel! Alter, was pickt denn da am Ding? Was ist denn das? Das internationale Zeichen für net da gehen. Weiß auch net. Mal mit Nasen putzen. Net putzen, sondern ein bissel kratzen, weil sonst juckt's halt. Nee. Was soll ich machen? Und da hören jetzt einfach dann die Stromleitungen auf, oder was? Mir laufen doch schon wieder kreuz und quer in der Weltgeschichte umeinander. Nein, aber es ist so halbscharig Westen, Alter. Da müssen wir doch irgendwann in der Stadt kommen. Ich schwöre, wenn wir mir irgendwo in Tschernogorsk wieder rauskommen oder sonst irgendein Rotz, dann kommt der LeBron und boxt dich. Mit elitären Faustschlägen. Ja, reiß mal damit da oben. Oder? Man, ich seh da überall. Ich seh da überall. Ich weiß nicht, wo wir sind. Ich weiß nicht, wo wir sind. Ja, das kriegen wir schon. Im Zweifelsfall immer der Stromleitung nach. Irgendwann kommt schon mal eine Bude. Und dann müssen wir, egal ob's schießen. Ja, wenn's dann wieder schießen, was tun wir dann? Ich weiß jetzt auch nicht. Also solange wir Nordwest laufen. Ja, Nordwest ist gut. Ich möchte ja ins Landesinnere, verstehst? Jetzt knock ich mich mal da her und schau, was passiert. Ja, ist völlig wurscht. Irgendwo da waren mer schon. Wenn mir da Nordwesten links schräg auflaufen, haben mer alles, was ich möcht. Weg von der Küsten, weg von die Player Spawns. Das passt schon. Wer war das wieder? King Michi wahrscheinlich. Boah, leck, Birger, du asozialer Hurenmann. Komm einfach ins Mikrofon, du Niederbüpseln. Was? Da. Für halbe, wenn der Wirt wieder aufmacht. Merci dir für den Fünfer, Bussi aufs Nussi, Alter. Das ist das Erste. Und ich hab auch schon die Hymne für uns, wie wir zum Wirt einreiten. Sag ich dir, was ist. Alter, was hat denn da so grunzt jetzt? Also, Wildsau. Wildsau, ich warn dich. Wildsau, ich warne dich. Was schreit denn da, Alter? Hab ich da was gefunden? Nein. Da waren doch jetzt grad so, da sind so hellgrüne Dinger. Was ist das? Ah, Grafikfehler. Oh, Kinder, mir finden mer keine Stadt nicht. Und das schaut mir aber so an, als tät mer mir da noch was weiß ich, wo mer hingängen. Oh Gott, Entschuldigung, Entschuldigung, hab schon gesehen. Entschuldigung! Entschuldigung! Nein, überhaupt nicht. Ich möcht bloß den Chat triggern. Ja? Mehr Interaktion, mehr Klicks. Ja? Clickbait Pro Gamer, Bitch. So, jetzt wird's halt wieder interessant. Jetzt haben wir wieder da irgendwo so, wir müssen eigentlich da lang. Und nicht da oben. Dann gehen wir im Zweifelsfall, wo gehen wir hin? Im Zweifelsfall. Dann gehen wir wieder Nordosten. Ich flipp aus! Mit dat Game, Alter! Oh, da ist ein Orksschädel. Da ist ein Orksschädel! Wir sind gerettet! All of a sudden, a fucking town appeared! All of a sudden! Oh, Mister Russe, du kommst ins Spiel. Russe! Ha, Xanho! Oh, Nadezhdino. Okay. Da schlagen wir jetzt den, jetzt gehen wir jetzt mal ins Stromheisel. Nasendino. Okay, Nasendino kann ich mir merken. Können wir uns auf Nasendino einigen? Nasendino ist okay. Schauen wir mal, Nasendino. Ab jetzt geht's bergauf, Kinder. Karten her, schauen wir, wo Nasendino ist. Wo ist denn Nasendino? Alter! Obacht. Wo ich gemeint hab, dass wir sind. Wo ich gemeint hab, dass wir sind. Wo ich vielleicht gemeint hab, dass wir sind. Oder vielleicht sogar drauf zulaufen. Wo wir tatsächlich sind. Birger, du orientierungsloser Volldepp! Okay. Ich hör haufenweis Zombies. So krass kannst du dich verlaufen. Das hab ich wirklich nicht gemeint. Sag ich dir, was ist. Das heißt, nochmal zurück zur Karten. Moment, wo haben wir da gewesen? An was für einem Flussding? Wahrscheinlich da, hä? Waren wir jetzt da? Ja, freilich, dann haben wir da so weitergelaufen, dann haben wir die Stromleitung gesehen, haben wir da runtergelaufen, haben wir den Abknick genommen und jetzt haben wir da aufgelaufen. So, wir versuchen uns jetzt fucking zum Orientieren, um was wir jetzt tun, okay? Wir haben da, haben wir letztes Mal nicht auch gestorben da in Mista? Hab ich mich da nicht vertan vielleicht einfach? Ist egal. Auf alle Fälle wissen wir jetzt, wo wir sind. Ha? Nochmal Glück gehabt. Ha? Die Erfahrung, die ist halt noch nicht so da. Aber das wird schon. So, wir hocken jetzt da in dem kleinen Stromhäuserl. In dem kleinen Stromhäuserl. Jetzt gehen wir da viere. Ich weiß nicht genau, was das da bedeutet, das Symbol. Das Rote mit der Alarmanlage, das könnte eine Polizeistation sein. Bin mir aber nicht sicher. Dann gibt's einen Brunnen zum Trinken. Wichtig, da saufen wir uns gleich ordentlich voll. Es gibt Autos, es gibt Obstbäume, da kann man was finden. Es gibt Viecher, Schweindel, Händel und so weiter. Diese Stadt durchsucht man jetzt Haus für Haus. Ist das die Feuerwehr? Ist das die Feuerwehr, schreibt der Pretender. Very nice, merci dir. Rotkopf-Steff, merci für den Drilling. Der Birger muss einmal wieder was da lassen. Nein, musst du überhaupt nicht. Bester YouTuber am Platz, das freut mich wirklich sehr. Ich hoffe, Sie haben Spaß. Wie wär's mal mit dem Fishing Simulator? Über den hab ich schon nachgedacht. Tu den nicht runter? Über den hab ich nachgedacht. Aber so weit haben wir noch nicht. Ja? Momentan hab ich so krass Bock auf DayZ. Warum auch, ich fragt's mich nicht warum. Aber das hab ich letzte Woche schon versucht zu erklären und hab's nicht können. So, jetzt müssen wir uns erst einmal da reinschleichen und ein paar Zombies zerpimmeln. Ja? Jetzt müssen wir ein paar Zombies da schlagen, ohne dass wir gleich 40 triggern. So, jetzt pass auf, da schleicht ma uns jetzt rein. So, der ein bissel sneaky, sneaky, ja? Ein bissel sneaky. Mir leichten ma zwar wie was weiß ich was. Also vielleicht kenne mer den do triggern, vielleicht kenne mer den einzeln. Oh, na, do san nur zwo. For fuck's sake, Alter. Na, do gehn mer jetzt eini. Schleichi, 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 schleichi. Schleichi, schleichi. Schaue mer mol, ob noch a bissl Loot do is. Auf alle Fäll is do herin schun mol e Tier uff. Das is schun mol ko gutes Zeichen. Dann hammer do Wanderschuh. Die san makellos und unsere Gummistiefel san aa makellos. Das, oh shit, Alter. Aber aa Plastikflaschen. Flaschen kenne mer brauche, mir hammer Chlortabletten. Die is wichtig. Die kann ma nämlich wieder auffüllen. So, was tun mer jetzt mit dem Zombie? Oh, der hat mich gesehen. Der hat mich gesehen, das is aber net so tragisch, der soll ruhig einigehn, den erschlagen mer. Hat's en schun. Hat's en schun im Grippe. Hat's en schun im Grippe und was hat er dabei? A Sprite! Bester Zombie-Brudi! So, chill. Spähen mer mol nach do vorn. Mir spähen mol nach do vorn, ob do irgend e Spieler umeinander gurkt. Weil so Polizeistationen, do liegt gern Waffenzeig drin. Ja, und Westen und so, aber do seh ich von do schun, do is die Tier schun uff. Ich hoff, ihr seht's das aa. Ich hoff, das is net zu klein und futzelig. Das gelbe Gebäude do vorn, do wo, ja, so a bissl rechts von meiner Mosin-Spitzen. Die Mosin is übrigens das Gewehr, das ich auf der linken Schulter trag. Das is e Polizeistation. Und do is gern Weste, Schutzweste und so en Scheiß drin, was natürlich guter Loot is, so halbscharig guter Loot is. Und wer net weiß, was Loot is, versteh die Frage net. Ja? So schaut's nämlich aus. Welche Haustür geht eigentlich nach außen auf? Berechtigte Frage, Bro. Berechtigte Frage, Bro. Mir schleichen jetzt also a bissl umeinander. Ich mag net alle. Das Problem is also a bissl, die Zombies, die werden triggert und die schreien dann und dann triggern's andere Zombies. Und dann kommen auf einmal gleich fünf. Und das tät ich gern vermeiden. Ja? Tät ich einfach gern vermeiden. Weißt du, was ich jetzt einmal tue? Was mir jetzt einmal tun? Jetzt hauen wir uns jetzt einmal e Dosen Sprite ins Maul. Ja, weil lieber sauft mer's mir, als dass mer jetzt dann gleich en Headshot aus de Stauern rauskriegen. Und dann sauft's jemand anderen. Das ist nichts für mich. Ja? So. Das is schun mol sehr gut. So, dann kenne mir weiterschleiche. Dann kenne mir do weiterschleiche. Ja, das is aa in Ordnung. So, Haus für Haus. Na, mir arbeiten uns do jetzt systematisch nach vorn. Do unten is so e kleiner Bauernhof. Ja, do unten is so e kleiner Bauernhof. Kann ich euch genau zeigen, wo mir jetzt san. Ja, damit ma das schön nachvollziehen kann. Mir san jetzt do in dem zweiten Haus drin, glaub ich. Zweiten oder dritten Haus. Und do unten is der Bauernhof. Und es wär natürlich geil, wenn do Schweindel wären. Die Frage is halt, schafft ma's? Hab ich noch nie gemacht. Hab ich noch nie gemacht. Schafft ma's, dass ma mit em Baseballschläger e Fackel erschlagt? Also, erwischt ma das überhaupt? Weiß das jemand? Ich hab keine Ahnung. So, das is e Kochtopf, der is wichtig. Der Kochtopf is fucking wichtig, den dürfte ma jetzt hertauschen. Und tun ma do die zwo Messer rein. Und dann schauen ma, wie groß der is. Ja, Kochtipfel, Alter! Kochtipfel, Alter! Brudi! Hammer schun e Kochtipfel dabei. So, wunderschön. Was kann ma mit dem tun? Tja, koche halt. Looten oder bluten? Karten, Marina, ja, ja, was? Kann a bissl schwer werden, Chefe? Ja, kann ich bestätigen. Schau her. Ein QDE. Vielen herzlichen Dank. Es geht. Aber die Frage is halt, wie? Muss ich da nochlaufen wie ein Behinderter? Und was weiß ich, was sich da noch alles triggert im Umkreis von 8 Kilometer. Mir werden es rausfinden. Ja, ich hätt natürlich gern einfach Mosin-Schuss. Ich hätt einfach nur fünf Mosin-Schuss. Das tät mir schon gelangen. Oh, was haben wir denn da gefunden? Quietscheente. Was ist das? Brudi Armbänder. Brudi Armband. Ich nemm blau für friendly. Zählt das als friendly? Ich hab keine Ahnung. Armbänder heißt meistens, oh, da han Spieler. Oder da waren Spieler. Na? Haben wir einen Eimer. Kann man reinscheißen, wenn's eng wird. Hilft dem net. So. Ja, weiter geht's. Schauen wir in den Laden, das schaut schon alles gelootet aus, schön. Außerdem, da ist eine Polizeistation. Da war schon jemand da, da brauchen wir uns nicht runter. Trainingsjacken braucht kein Mensch. Was haben wir da? Wiesenchampignon. Kennt sich jemand mit Schwammerl aus? Ich geb's zu, ich kenn mich in echt auch nicht mit Schwammerl aus. Ich weiß, wie da so die wichtigsten drei ausschauen, ja, wenn's bei uns in den Wald reingehst. Aber das Risiko tät ich trotzdem nicht eingehen. Sagen wir's, wie's ist. Baseballkappe brauchen wir alles nicht. Brauchen wir alles nicht. Brauchen wir alles nicht. So, wir lassen uns da auf alle Fälle nicht nieder. Ja? Wir gehen jetzt mal da zu dem, da ist auf alle Fälle ein Zombie mit Rucksack, den erschlagen wir. Ja, da ist her, gibt's gleich mal ein Basie to your facey, Alter. Basie to your facey! Brr, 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 brr. Nice! Ja, schrei ein wenig, du Trottel. Passt schon. So, verpissen wir uns einmal da runter. Ein Wiesenchampignon kann man essen. Frau Jessie Richter, das glaub ich schon, aber in dem Spiel ist das ein bissel anders. Das ist ein bissel anders. Normalerweise schaust du den scheiß Schwammerl bloß an und du bist krank. Jetzt pass auf, jetzt schauen wir da mal hinter sich. Mei, die Gebäude kenn ich auch noch von früher. Das war auf alle Fälle ein lootbares Gebäude, bevor alle Gebäude in-game begehbar waren. Da ist er. Ja, mein Wupsi. Was haben wir denn da? Eine BK 43, zweiläufige Schrotflinte mit Kipplauf. Ein altes und zuverlässiges Design. Beide Läufe können zeitgleich abgefeuert werden. Nutzt 12 GA Schrot und Slug-Munition. Tja, unser Problem ist aber, ja, Problem, Alter. Problem. Was soll man machen? Die kann man nicht mitnehmen. Dann nehm ich lieber mein Mosin mit, sag ich dir, was ist. Ah, die Frage ist, ist dieselbe Scheiße wie letztes Mal. Wenn ich jetzt mein Mosin ableg, was definitiv das bessere Gewehr ist für so Sniper-Geschichten und so, die hab ich natürlich noch null modifiziert und so weiter, dann find ich in einer halben Stund oder in einer Viertelstund Mosin-Munition. Ja, dann find ich a 7,62er Munition. Mein Verstand sagt aber, Schrotflintenmunition findest viel öfter. Viel öfter. Nimm die mit. Ah, was tun mer? Eine in den Chat. Mosin oder Schrotflinten? Ab in den Chat. Ich trink dabei und zieh einmal von meiner Pipp. Schrot. Schrot. Mosin, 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 Schrot. Mosin. Schrot. Leute, das ist 50-50, so kann ich nicht arbeiten. Na, keine Schrot. Mosin, oh, Mosin, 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 Flinten, Mosin, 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 Mosin. Mosin, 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 Schrot. Flinte Segen. Flinte Segen. Dann han doch e paar Leit mit Ahnung dabei, oder? Hey, das war Test. Dafür brauchen wir aber jetzt mehr Saag. Wir haben ja keine Saag. Sag ich dir, wie's ist. Sag ich dir, wie's ist, haben wir keine Saag. Tun wir die zwei Magazine da mal rein. Dann haben wir da einen schönen Platz. Und zur Not können wir uns einen Kartoffelsaag weg tun. Ja, nicht First Person. Genau. Wir merken uns auf alle Fälle mal, dass da ein Pumpgun ist. Ja, da lassen wir die Türen auf, damit jeder meint, dass da schon gelootet ist. Ja, können wir schon mal. Ja, schauen wir, da noch was umeinander gurkt. Nein, aber da waren wir auch schon oben, glaub ich, wenn mich nicht alles täuscht. So, ja gut. Schweinderl sind auch keine da, Gickerl sind keine da. Da weiß ich auch nicht, was wir tun damit. Sollen wir das Polizeihäusl stürmen? Schnell rein, schnell wieder außer. Der Plan. Herberge, wie ist wieder die 5,55? 555 Nase. Ja, guter Witz, guter Witz. Da ist mitdenkt worden. Herberge, vergeht's gut. Merci dir. Ringelstädter. Servus, Birger, kennst mich noch? Jawohl, kenn ich dich. Bestimmt nicht. Hab lange nichts mehr gespendet, das tut mir leid. Du hast so einen markanten Namen, den merkt man sich. Den kann man sich merken. LG aus Landshut, LG aus Landau, Alter. Ha? Au größer Ut. Der kann ein wenig dauern. Was haben wir da? Ein Campingkocher. Haben wir hier? Tauschen. Kombinieren. Oh, Campingkocher, Brudi, den wollt ich. Können wir unterwegs kochen, Alter. Möchtest mehr im Leben? Ah, da waren wir schon drin. Jetzt gehen wir rein ins Polizeihäusl und schauen wir, was da passiert. Ich bin mir nicht sicher, ob ich grad Steps gehört hab. Wenn ich das sag, für alle Unwissenden, Steps sind Schritte anderer Spieler. Ja? Lustig finde ich ja, wie meine lustige Mosin da über den Zaun drüber schaut. Ja gut, jetzt gehen wir da mal schnell, schnell rein. Da ist auf alle Fälle eh schon mal die Tür auf. Ja, da haben wir ein Bandel herin, da ist ausgelootet. Sagt die, ja, OP-Masken. Ja, die hilft mir narrisch viel. Was haben wir da? Jeanshosen? Oh, die ist makellos. Wie ist denn unsere Hosen? Ja, Arbeitshose ist auch makellos. Aber durchnässt. Das ist natürlich nix. Weiß ich auch nicht, aber dann nehmen wir doch die druckene, oder? Dann nehmen wir die druckene. Nehmen wir die druckene. So. Hat die genauso viel Slots? Oder mehr? Schauen wir da das rein. Ja, easy. Easy. Die hat 20 Slots, die andere hat auch 20 Slots. Munition, die haben wir da unten rein. Passt. So, haben wir neue Hosen gefunden. Schauen wir schon 5% weniger aus wie ein gnadenloser Volldepp. Das ist schon mal ebbes. Ah. Oh, was haben wir da? Ein M-LOK 91. Was braucht denn die für Mun? 9 mal 19 Millimeter. Oh, ladies and gents. Die is demoliert. Geht die dann noch? Is demoliert schon das Endstadium? Is die da schon ganz kaputt? Is da, ich weiß es net. Dann muss ich mal schauen, mir haben doch so ein Magazin für 9 mal 19. Nein, net da drin. Langsam kenn ich mich halt nimmer aus vor lauter Depp und Pfandl und was weiß ich, was alles für ein Scheiß. Nein, 9 mal 19. Mir haben doch, mir haben ein Magazin dafür gefunden gehabt. Na ja, schade, nehmen mer's mal mit. Nehmen mer's mal mit, hilft ja sowieso net. Also in der Polizeistation is auf alle Fälle schon mal ausgelootet, aber das is immer so. Das is extrem selten, da musst Glick haben, dass entweder jemand keinen Platz mehr hat oder schon ewig nimmer da war, dass da noch irgendwo Loot umeinander liegt. Schauen wir da umeinander. Ich mag da auch net zu lang bleiben, weil da Spieler natürlich gern hergingen, um zu... Oh, ein Fernglasl. Ja, aber brauchen wir das wirklich? Ganz ehrlich, ich glaub, mir brauchen ein Fernglasl mehr wie die scheiß Knarre. Die eh demoliert is. Weg mit dem Scheißdreck. Hört sich das? Scheiße, das is ein Zombie oder ein Spiel? Ein Spieler. Is das ein Zombie oder ein Spieler? Ich tipp auf Zombie, hä? Das is schon ein Zombie, oder? Die Steps haben sich jetzt so massiv verdächtig angehört. Ich hab net gewusst, dass Zombies genau den gleichen Sound vom Steppen machen. War der triggert? Er war net triggert, oder? Na, gehen wir mal in die nächste Bude. Systematisch durchlooten. Schauen wir, was die Leut übrig geblieben haben. Und dann überlegen wir uns, wo wir hingehen. Nix, nix, nix. Oh, da liegt irgendwas. Zimovka, blöd! Was soll ich mit... Schon wieder Capri-Hosen. Was soll ich denn mit scheiß Capri-Hosen? Oh, der Zombie-Sepp kommt. Haben wir schon mehr getriggert, ja, das möchte ich aber hoffen. Da, blöd, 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 blöd. Da haut er mich. Oh, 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 da mach ich die Tür zu, du Spacken. Der hat nix. Mach ich wieder auf, du Spacken. Servus, Alter! Schaut aus wie der Fischer Franz! Fischer Franz! Mit dem Sonnenhut! Ja, ich bin der Baseball-Mani, bin ich. Oh, geile Russenkappen, Alter. Ich kann's net aufsetzen, ich weiß net warum. Ja, ja. Ich bin der beste Baseball-Player der Welt! Das hätt ich schon fast gesagt, Quarterback. Pierre Mongo. So, weiter geht's. Eine in die Blechdosen. Schaut gut aus, schaut gut aus. Freunde der Sonne, wir müssen jetzt entweder eine Säge finden, eine Metallsäge, oder Schrotflintenmun oder Mosin-Mun, weil ich ein Viech jagen möcht. Scheiß Zombie-Idioten! Hau ab! Wen haben wir da noch? Da kommt da noch einer. Da kommt noch einer, ich hab's genau gesehen. Da mit deinem... Ich darf's ja Gott sei Dank sagen, ich hab ja so viel für die schwule Gemeinde da. Mit deinem stockschwulen lila Rucksack! Hau ab! Ja, lass lieber mal ein Backel Bohnerl fallen, du Spacken. So, das nehmen wir mal mit. Oh, ich blut. Brudi, ich blut. Eine in die Bude. Eine in die Bude. Verarzten. Ja? Da haben wir einen guten Helm gefunden. Pass auf. So, was tun wir jetzt mit dem da? Das tun wir am Boden runter. Dann haben wir durch Zufall eine CR75 gefunden, die da offensichtlich irgendwo am Boden liegt. Wo liegt denn die? Sagt da irgendjemand, bist du hin? Da ist er, bist du hin, schau hin. Da ist er, bist du hin, beschädigt. 9 mal 19 Millimeter. Da geht's zu wie im Affenstall. Ja, Birger, nicht so viel am Boden umeinander schauen, verbind dich. Du verblödst, weißt? Birger, der Oberspacken, Spacken. Sitzt da, verblödt langsam und schaut sich bis da in den Boden um. Nice! Good job, Birger. Good job. Very, very nice. So, jetzt müssen wir wieder irgendwie zusammenkriegen. Oh, Schwammerl verdorben. Gleich mal am Boden mit dem Schund. Gleich mal am Boden mit dem Schund. Dann tun wir das einmal da her. Wie kriegen wir jetzt die Dosen? Die ist ja voll riesig. Das ist voll unfair. Wie kriegen wir die jetzt da rein? Plastikflaschen haben wir auch noch. Sollen wir da damit einmal deren? Die nehmen wir jetzt, wie können wir den in die Hand nehmen? Ja, dann muss halt der Jutebeutel, geh weg, Jutebeutel. Wie war's mit Fick dich, Jutebeutel? Dein Mama ist ein YouTube-Beutel! Was, YouTube-Beutel? Was redst denn du, Alter? Ja, besoffen bin ich halt. Soll ich mal? Lass mich. Lass mich! So, jetzt pass Obacht. Ja. Ich hab mich schon verbunden übrigens, mehr bliebt mer nimmer. Der Topf muss irgendwo hin. Der Topf muss irgendwo hin. Hey, der is doch eh irgendwo. Wie tu ich den aus de Händ nemme? Oh Mann, Birger. Was? Plastikflasche auffüllen. Mit was auffüllen? Na net! Was tu ich denn jetzt? Da is Wasser drin im Topf mit dem Magazin. Ja, Birger, das hammer wieder grandios gemacht. Das hammer wieder grandios gemacht. Wie, was? Trinken? Ja, dann trink ich halt. Und jetzt is er leer. War's das jetzt wieder, oder was? Is das da drin jetzt nass? Geile Magazinsuppen, die hat sich mit Sicherheit rentiert. Die is a gute, die is a gute. Beste, beste Suppen, Alter. Wie verstauen mer die Drecksdosen jetzt da drin? Ich krieg en Vogel. Was werft mer weg dafür? Ich kenn mich net aus. Ich kenn mich net aus! Was hammer denn da? Da is aa kä Platz mehr. Doch, da könne mer mal noch Munition einstecke, weil warum net? Is eh schei. Tu den Beidel da jetzt weg. Nimm den grünen Motorradhelm. Tu den Scheißdreck da weg. Helm aufsetzen, so heißt's. Wieso kann ich den net aufsetzen, Motorradhelm? Ja, guter Helm. Das tust da hin. Weg damit. Helm. Net! Du sollst ihn aufsetzen, guter Mann! Er setzt ihn einfach net auf, er will nicht. Oh, LeBron High. Oh, jetzt schauen mer gut aus. Oh, jetzt hammer windschnittig, Alter. Brudi, jetzt hammer windschnittig, jetzt hammer schon fast, jetzt hammer schon 50 % Camouflage Level 9 Millionen. Ja, jetzt müssen mer bloß noch die Fotzengrobe, Strahlemann, gelbe Regenjacken wegkriegen. Alter, dann können mer mit dem Wald verschmelzen. Elitär. Brudi. So, kann ich das Ding dann net trotzdem aufsetzen? Versteh die Frage net. Ja, das, tu es weg jetzt, den Scheißdreck. Was soll denn das, Alter? Was soll denn das, Alter? Jetzt gib mer Bahnerl. Bahnerl sind da. Passt. Schauen mer gut aus. Schauen mer gut aus. Jawohl, mir schauen mer gut aus. Schauen so. Absolutäres Precise. Maximum Precise Pro Gaming is das, ja? MPP. Fast wie NBP. Bloß ohne 16-jährige geistige Behinderung. Da liegt schon wieder ein Mosin! Was is los mit dir, Spui? Was is mit dir los, Spui? Demoliert. Unsere is e bissel abgenutzt. Ja, das is in Ordnung. Unser Gaskartuschen. Is die voll? Sehen mer eigentlich, wie voll das unser Gaskartuschen is? Ah ja, die is ganz voll. Ja, okay. Ja, bin ich schon stark. Die behalten mer uns schon. Die is wichtig. Können mer aufkochen. Ah, mir brauchen mal Munition. Ja, mir brauchen mal Schuss für die richtige Waffen. Was haben denn eigentlich? Wart einmal, wart einmal, wart einmal, wart einmal. Mir haben doch da irgendwo Pistolenschuss gehabt. Ah, das sind 22er. Mir haben nur Scheißdreck. Haben mer nur Scheißdreck, Meta machen müssen mer weiter. Es wird schon wieder so halbscharig finster. Klang ich schon wieder. Klang ich schon wieder. Schauen mer da oben noch rein. Schauen mer da oben noch rein. Springen über den Zaun um. Agiler LeBron, du kannst das. Du kannst das. Ja, hilft uns net. Is nix drin. Is nix herin. Da is nix herin. Den Baseballschläger weg, brauchen mer net erst, wenn der Zombie-Sepp ums Eck kommt. Oh, Hundshütten, schön. In derer können mer schlafen, wenn's pressiert. So, was haben mer jetzt da? Nächste Bude. Gib mir irgendwer Mun, gib mir irgendwas, gib mir irgendwas, mit was ich schießen kann. Ich möcht so gern Viecher schießen. Was da? Hemd. Abgenutzt. Fick dich doch. Alles, was da abgenutzt umeinander liegt, da haben mer Treppen aufgeluren, da is auch nix um. Da is nirgendswo was. Was? Auf die Betten liegt gern Mun. Ernsthaft? Die sieht mer auch massiv schlecht, gell? Mit dem gemusterten Scheiß da und so. Da mag ich gar net wissen, wie oft dass ich schon vorbeigelaufen bin. Aber mei, gehört dazu. Ein LeBron hat halt schlechte Augen. Ah, Birger, der is grenzwertig. Ah, der is grenzwertig, Birger. Seil! F! Nehmen! Press F für Seil! So, jetzt mal so, Obacht. Was haben mer da? Da is wieder nix. Da is wieder ein geschissener Skatehelm, den brauch ich net, den Motorradhelm. Full Face, Alter, Full Face. Full dei Face. Is da irgendwas brauchbar? Vielleicht haben mer da so eine Jägerhosen oder so mit ein bissel Tarn. Ja, die tät ich schon nehmen. Anzughosen. Da mer wieder bei der Anzughosen, Kinder. Was is eine Bikerjacke, Alter, die is demoliert. Da waren überall schon Spieler. Leute, was soll ich das sagen? Überall sind Spieler. Werden mer da erschossen, wenn mer am Brunnen hingehen oder net? Was meint ihr? Ich weiß es net. Was haben mer da? Regenmantel. Mun! 380er Mun! Regenmantel, Regenmantel. Mit der 83er Moon. Dann gehn mer mal her, dann gibst mer mal die Knarr in die Händ und dann kann mer normalerweis a Kugel chambern. Oh, peng, peng, Motherfucker. Wie schaut denn das aus, wenn mer den nimmt? Ja, schau mal, vielleicht kann mer Gickgeld schießen damit oder so. Ja, Magazin wär halt geil. Magazin wär halt geil. Mir hat ja irgendjemand geschrieben, hey, probier das, probier die Moon da, das Magazin da. Geht alles net. Geht einfach net. Die zirpende Grille. Ja, und am Bugel haben wir die fette Grobe. Jetzt pass auf. So, jetzt pass auf, jetzt müssen wir erst mal, wie geht denn die Wasserflaschen ausleeren? Geht das irgendwie? Die kann man doch irgendwie ausleeren, oder? Ja, weißt du, was wir denn? Wir haben doch so Chlortabletten. Oder? Haben wir so Chlortabletten? Wir haben doch Chlortabletten aufgeklappt. Ich weiß doch, wie es ist. Da haben wir Chlortabletten, schau mal. In die Hocke gehen und runterschauen. Mister Flix. Pro-Gamer, oder was? Schauen wir mal. Hocke gehen. Runterschauen. Leeren. Mister Flix, Brudi. Und Rest, der jetzt grad so schreibt, oder? Schütt aus den Dreck. Hau na aus, am Boden aber den Schund. So. Das schaut gut aus. Die nehmen wir jetzt halt da in die Schnellleiste drei. So, normalerweise, was ich jetzt tue, geht normalerweise schwerstens in die Hose. Wenn ich jetzt da an den Brunnen hingeh, wirst normal erschossen. Normalerweise wirst erschossen. Allerdings ist da so ruhig und so wenig los irgendwie, dass wir uns jetzt erst einmal da vollsaufen. Und beten, dass niemand kommt. Na, ich schau ein bissl so hinten, da rennen noch drei Zombies umeinander, die haben in Ruhe und Frieden. Ja, Brunnen haben heiß begehrte Ware. Und normalerweise ist an jedem Brunnen ein bis acht Sniper, der da von 3 Kilometer Entfernung, weil du da halt in der Animation feststeckst. Ja? Also du steckst da einfach fest, du kannst dich ja nicht rühren. Einfacher ist's nicht, dass er mir jetzt von 1 Kilometer Entfernung, wenn er einigermaßen schießen kann, in die Fresse schießt und ich auf einen Schuss tot bin. So. Ich trink jetzt einfach, ich schmatz dabei einfach ein bissl, weil jetzt ist es auch schon wurscht. Jetzt können wir auch noch mindestens 30 Sekunden oder 20 Sekunden da sitzen bleiben. Und was ich dann tue, ist, dass ich die Flaschen auffüll. Dann ist jetzt die Frage da, ja, ich hab ja gemeint, man darf nicht direkt aus dem Brunnen trinken. Ich hab gemeint, da wird man krank. Stimmt offensichtlich nicht. Wenn ich das Brunnenwasser jetzt in die Flaschen abfüll, geh ich jetzt mal davon aus, dass ich dann auch nicht krank werde. Oder muss ich das kloren? Weiß das jemand? Das wär super. Oder muss ich da Chlortabletten reinschmeißen quasi? So, jetzt mein ich, haben wir genug eingesoffen. Jetzt tun wir die Flaschen raus. Kalt ist uns. Nicht trinken. Ich möcht auffüllen. Ja, so. Schau hin. Gluck, gluck, gluck. Chlorwasser saufen klingt jetzt nicht so geil. Ja, lieber sauf ich das Chlorwasser als das, was Reh eingeschissen hat. Ein Anglerhut. Der gefällt mir viel besser wie der Motorradhelm, das sag dir ich. Alter. Gefällt mir viel besser, was sagt ihr? Scheiß auf den Motorradhelm, Alter. Scheiß auf den Motorradhelm, Alter. Weiter geht's. Ah, müssen wir ein paar Meter machen. Finster wird schon wieder. Finster wird schon wieder! Oh, da ist Zombie. Zombie, den erschlagen wir gleich. Da gehst her. Müssten wir jetzt Fotzengrobe. Da, eine auf den Tetz, zwei auf den Tetz, drei auf den Tetz, vier auf den Tetz. Ist schon vorbei. Ist schon vorbei. Hast das schon hinter dir. Tu dich nicht runter. Dreckige Jogginghosen. Braucht keine Sau. Nägel finden wär mal geil. Nägel finden wär mal toll. Also im echten Leben klort man Trinkwasser, um es länger haltbar zu machen. Ja. Das wissen sie nicht. Sag's nicht. Sonst trinken sie kein Leitungswasser mehr, sondern, weißt das schon. Was haben wir da? Gummistiefel, makellos, unsere sind auch makellos, die sind tipptopp wieder. Brauchen wir uns überhaupt nicht wieder. So, Treppen, da gibt's nix, dann gehen wir weiter. Ja, ein Haus nach dem anderen, Alter. Ein Haus nach dem anderen. Es ist eigentlich schon faszinierend, dass schon wieder 10 nach 9 ist, gell? Ich hoffe, ihr seht's noch was, es ist noch hell genug, hoffe ich. Müsst's mir bitte schön Bescheid geben, falls nicht. Hey, ein roter Motorradhelm. Der tät perfekt zu unseren gelben Regenjacken passen. Das sag dir ich. Komm, wie viele Leute haben wir überhaupt? Also im Grunde ist es mir eigentlich wurscht, aber das nervt mich, wenn ich das nicht sehe. Das sehe ich nicht. Da bin ich aber traurig. Notiz. Ein Papier. Was haben wir da? Give me the note. Kann man Notizen nicht anschauen? Kann man da nicht was draufschreiben oder braucht man einen Stift, gell? Ah, nehmen wir mal mit. 250 Leute auf Twitch, you serious? Na, alles klar. Und 1250 auf YouTube. Okay. Ja, dann kann DayZ net so schlecht sei, oder? Oh, jetzt, ja, oh, jetzt wird's Porno. Brudi, jetzt wird Porno. Jetzt is Schluss mit lustig, Alter. Lee Braun Cowboy Hut to your face. To your face, Alter. Was nemme mer? Cowboy Hut oder Fischerhut? Was sagts ihr? Cowboy Hut is schon, a Fischerhut is aber aa. Na. Der Lee Howdy. Herr Schulz, merci für den Zwickel. Vietnam-Flashback incoming. Ja. Texas Ranger. Cowboy, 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 is schon fertig. Oh, das rosa, da haben wir einen Pro-Gamer unter uns. Der Horak schreibt das rosa Kappi. Wenn ich so drüber nachdenk, bin ich auch fürs rosa Kappi. Cowboy-Hut nemme. Holy! Was han das eigentlich für Stationen da? Was is das? Haben wir vorher schon net gesehen. Das is doch so a Radiodurchsage, oder? Kann man da net einschreien? Das wär eigentlich voll super, wenn mich alle hören kann. Und dann einer sagen, ich bin der Lee Braun und das ist mein Haus. Ich bin der Lee Braun und ich wohne jetzt da! Au! Hat er mir schon wieder eine gezunden, der Huren. Hinten is auch noch ein Zombie. Überall Zombies, was is denn das für ein lonesome? Alter, was is das für, schau dir das einsam und verlassene Haus da hinten, wie gruselig. Schau's dir an, wie gruselig das is. Da gehen wir hin, dann gehen wir wieder zurück und gehen wir weiter. Da schauen wir los, was da noch is. Da bin ich mir sicher, dass die Leute jetzt falsch was. Da is er. Au! Ui, jetzt kommen sie zu fünft, Alter. Ah, ihr Wichser! Ihr Wichser! Fallt dann um! Los mit dir! Ja, der erste liegt am Boden. Ah, der zweite liegt am Boden. Steht wohl dann Birger 13, Zombie-Sepp 0. Weiter geht's. Jetzt wird's gut dunkel, gell? Wird gescheit dunkel. Ah, ich mag aber so ungern, ich mag so ungern. Man kann mal, wenn wir ein Viech hören oder sehen oder so, das wär eigentlich noch geil. Und dann kann man das einmal zlegen und dann kann man's einmal kochen oder so. Damit aber irgendwas passiert in dem Spiel. Stattdessen rennen wir in die Hütten umeinander und suchen einen Scheißdreck am Boden. Ja, aber wir haben auch den Lee Braun. Ja? Ich kann scheiß Ton hören. Lee Braun is mehr so der Sammler als Jäger. Ja, da is auf alle Fälle nix drin. Da wieder mal nix drin. Mal wieder was ganz was Neues Spiel. Dass da nix drin is. Da hinten liegt was, ich hab's genau gesehen. Klebeband! Dei Mam is a Klebeband! Dei Mam Klebeband beim Scheißen! Was? Full Retard Mode? Ah, da is ja überall nix. Da is noch mehr Motorradhelm. Sag mal, fahren da alle Motorrad in dem Scheißkaff? Seh ich nur Motorradhelm, nur kein Motorrad. Ja, gratuliere dann, oder? Jetzt muss ich mal schnell rauchen, weil sonst. Ja. Ah, das is hinter Haunted Hill, das stimmt, Herr André, das kommt sehr nah, ja. Jetzt wird's finster, jetzt wird's dann gruselig ein bissl. So, wir haben aber, wir dürfen nie vergessen, wir haben eine Kugel in unserem Makarov, ja. Das is auch der größte Damage-Dealer im ganzen Spiel. Fucking Makarov, Alter, da rasierst du. Makarov rasiert! Boah, ich kann den Ton nicht hören. Ich hätte da was anderes so gelegt. Hä? Makarov for your life. Das war schon wieder die beste Knarre. Da geht schon wieder, Alter. Ich weiß nicht, was machst du in der Bude drin? Scheißen gehen oder was? Keiner hat irgendwie was dabei. Wo is denn eigentlich unser Baseballschläger beieinander? Sieht man das überhaupt? Tu mich dann wieder hin. Wo is denn der beieinander? Abgenutzt. Das verzählt er dann schon. Zombie-Schädel aufplatzt, is er einmal abgenutzt. Das hilft eh nicht. Oh, eine Kopflampe. Da schön. Kann man die auf den Cowboy-Hut aufmontieren? Wahrscheinlich eher nicht. Schmeiß weg den Schund. Braucht bloß Platz. Schunddreck. Ah, das is schon wieder die Oma. Oma. Oma, hast nicht noch mal so ein Thunfischdosal dabei, sag? Thunfischdosal! Betonoma schon wieder! Nein, nix Betonoma. Der andere guckt da umeinander, das is mir scheißegal, kann man das. Man kann wirklich mittlerweile jedes Gebäude aufmachen, gell? Jedes. Da schauen wir jetzt auf, da war noch keiner oben. Ah, da kann man aber auch nicht aufgehen. Hab ich aber nicht gelogen, da war noch keiner oben. Ich liebe es, wenn ich recht hab. Oh Gott. So manchmal, das is schon manchmal interessant zum fast schon Zuschauen, wenn ich mir selber zuhör beim Behindertsein. Da war Lagerfeuer. Ich hab's genau gesehen. Da war Lagerfeuer, Lagerfeuer, makellos. Ein heißes Lagerfeuer bietet viele Vorteile. Man kann darauf kochen, man erfriert nicht. Und nasse Kleidung wird im Handumdrehen trocken. Da hat jemand ein Lagerfeuer gemacht, Kinder. Ja, ein Lagerfeuer. Oh, das mein ich schon ein bissl her. Das mein ich schon ein bissl her. Was haben wir da? Ein Schulranzen? Ein Uschanka. Ein Uschanka. Uh, der is auch geil. Der Russen, so ein Russenhut. Na, der is so richtig geil poliert. Boah, der is geil. Boah, wenn der net geil is, Alter. Was sagts ihr? Ushanka größer Cowboyhut oder net? Ushanka größer Cowboyhut oder nicht? Perfekt, Alter. Ushanka, beschte Leben, Alter. Blöd. Mag keinen anderen Ton net hören. Jeder, der was anderes sagt, macht's Bann. Spaß! Die Volldeppen dären's wirklich. Irgendwo war Moon, hat jemand gesagt. Ich hab aa gemeint, ich hab was gelesen, dass da neben der OP-Masken noch irgendwas war. Da! 9 Schuss Deagle, schon wieder ein Deagle-Magazin. Ich brauch kein Deagle-Magazin. Oh, wenn, dann brauch ich ein Deagle oder Schuss. So, wo waren wir jetzt da schon überall? Waren wir da schon drin? So, Alter, was ist? Ich weiß nicht mehr. So, Alter, was ist? Ich weiß nicht mehr. Ah ja, Gaskartusche und so, ja, ja, da waren wir schon. So, weiter geht's. Weiter geht's. Wir gehen mal tief durch die Nacht. Wir spähen mal tief in die Nacht hinein, das ist mir wurscht. Ah, der Leuchtstab, das ist der beste Stab. Beste Stab von allen Stäben. Der beste Stab von allen Stäben. So, jetzt machen wir da nochmal eine kurze Kartensicht. Ja, und schauen wir, wie wir uns weiter bewegen. Ja, haben wir noch nicht fertig heut. Haben wir noch nicht viel erlebt, aber das ist ja scheißegal. That's the game. It's all about finding food. Wie im echten Leben auch. Und ich mein nicht das Food. Nicht das Food. Was haben wir da? Was ist denn da? Leuchtstab, Leuchtstab, dei fette Mama is ein Leuchtstab. Beim Scheißen. Jetzt sind wir beieinander. So hab ich gemeint vorher. So. Jetzt pass auf. Karten. Wir sind jetzt da. Jetzt pass auf, von wo, wir haben ja von unten gekommen. Ja? Ich zoome mal da so weit rein, wie ich kann. Wir haben von da unten gekommen. Brrr, da haben wir so durchgelaufen. Brrr, Polizei vorbei. Brrr, an der Schenk vorbei. Brrr, hinten nach Haunted Hill. Brrr, da haben wir uns da sauber aufgeführt. Und da waren überall Viecher, ja, da könnten Gigerl sein und Schweindel sein und so ein Scheiß, aber nix haben wir gesehen. Ein Scheißdreck haben wir gesehen. So, und jetzt sind wir da am Ende. Ja, da so am Ende, was dieser große graue Batzen da so ist, das weiß ich nicht. Aber ich glaub, haben wir, ja, in dem Haus da sind wir. In diesem Haus da sind wir. Genau da. Wenn wir jetzt der Straße da im Norden, oh, leck, da ist echt weit, Alter. Oh, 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 oh. Aber Pulkowo ist nicht weit. Das heißt, ein Stückerl nördlich. Jetzt pass auf. Okay? Jetzt kommt Navigationsbürger 9000. Wahrscheinlich enden wir irgendwo am Airfield im Norden, 8 Kilometer, aber egal. So, wir gehen mal da nördlich auf, wo dieser See ist. Und von diesem See aus, jetzt pass auf, man kann da irgendwie Linien zeichnen. Zack, von da. Wenn wir da im 45-Grad-Winkel laufen, lauft man vorbei. Ja, aber durch den Wald durch. So, ja, Nordwest, West, Nordwest. Kannst da fischen auch? Ja, André, jawohl, das kannst du. Aber dazu brauch ich Tierknochen, Steckern, Seil und so weiter. Wir haben ja schon einiges. Aber ja. So, jetzt pass auf. Das ist ein guter Kilometer von dem See aus nach Pulkowo. Hoppala, wie tut man das wieder zurück? Gut, wir gehen jetzt da mal die Straße auf, bis der See kommt. Ja, schauen wir mal, ob wir da so ein Viech finden. Da sollen Schweindel sein und Hirschen und so ein Scheiß. Ich meine, Hirschen können wir mit der Makarov sowieso nicht erschießen. Aber Schweindel vielleicht, weiß ich nicht. Oder einen Hasen vielleicht. Und dann gehen wir da so West, West, Nordwest. Da tät ich jetzt mal vorschlagen, pass auf, da machen wir wieder zu. Tun wir einen Kompass wieder her. Die Wasserflaschen brauchen wir jetzt nicht. Ja, da wird's dann interessant, weil da ist stockfinster. Ja, wir gehen da so nicht ganz Nord, wir gehen nicht 45 Grad Nordwest, ja, so schräg auf, sondern ein bissel, ja, so 300 ungefähr. Ja? So West, Nordwest ungefähr. Kriegen wir. Du hast den Haken im Fischerhut vergessen. Im Fischerhut gibt's einen Haken? Ist da ein Haken drin? Ja, dann gehen wir fischen, oder was ist mit dir? Da schau jetzt zurück. Bruder, wenn da kein Haken nicht drin ist, Herr Most SBG. Oh shit. Haben wir den jetzt triggert? Ah, ich glaub nicht. Müssen wir. Oh fuck, jo, haben wir schon. Haben wir? Ja, haben wir triggert. Ah, du alte Sportfood. Sag ich, was der gebracht hat. Ich bin nimmer bei sie. Brudi. Die Mosin oder 762er Munition. Wir gehen jetzt ganz, ganz, ganz schnell nochmal zurück zu dem Brunnen. Haben wir jetzt schon wieder irgendeinen Zombie triggert? Ich hab keine Ahnung wo. Ja, der kommt dann schon. Da war der Brunnen irgendwo, oder? Ja. Scheiße, wo war denn? Fuck, wo war denn der? Oh Gott, wo haben wir ihn jetzt? Ah, den find ich nie wieder. Da war ein Haken. Den find ich nie wieder. Wo haben wir die so Schanker gefunden? Was ist denn er für ein super flinker Motherfucker? Du Spast, ja? Möcht mal hoffen, dass du Sprite dabei hast. Spacken, du. Oh fuck, wo haben wir die so Schanker gefunden? Also unseren Hut gefunden. Das war doch irgendwo oben. War das nicht da irgendwo? Ja! Brudi! Beste Leben! Ja, Kinder, nein, da war kein Haken. Da war ein Symbol für einen Haken. Das heißt, man kann seinen Fischerhaken da reinstecken, aber das war keiner. Aber gut. Seid's nochmal verschont, dass ich ihn sofort gefunden hab. Herr Dampfler, hauen Sie sich in die Arbeit, habe die Ehrsen. So, wir gehen jetzt unserem Plan nach. Wir laufen jetzt da auf. Wir haben übrigens gerade eine Dosen Sprite gefunden, Alter. Perfekto. Perfekto, beste Leben, Alter. Und der LeBron, ja, auf wie viel Depp habt ihr heut gewett? Auf wie viel Depp habt ihr heut gewett? Es ist schon 20 nach 9, wir haben noch kein einziges Mal gestorben, Leute. Schaust du mal. Da schaust du. Da kannst du gaffen, Alter. Schauen wir mal da in die Karre rein, was da so los ist drin. Also, gibt's da überhaupt noch einen Kofferraum oder kann da überhaupt noch was spawnen? Ich hab keine Ahnung, Alter. Dosen Sprite saufen! Ja, weiter geht's. Weiter geht's. Immer schön sprinten. Ja, unser Essen wird langsam gelb. Das ist aber auch nicht so tragisch. Es war jetzt wirklich cool, wenn wir noch irgendwie ein Händel oder so da schießen könnten. Ich hab aber noch nicht einmal ein Viech gesehen. Ja? Ich hab noch kein einziges Viech gesehen. Wir haben ja da vorher, wenn wir durch den Wald gereist sind, haben wir 1500 gehört. Und dann ist halt auch die Frage, wie viel hält da so ein scheiß Viech aus? Und was passiert, wenn ich auf ein Schweindel schieß? Ist das schon der See? Da müssen wir jetzt schauen. Da müssen wir jetzt schauen. Ist das schon der See? Ja, das schaut aus wie der kleine See. Ja? Da sollen Schweindel und Reh sein und was weiß ich, was da ist, sein. So ein Scheißdreck ist da. Brudi, ich sehe hier keine Rehe und Hirsche. Was, sind die bloß bei Tag da? Das weiß ich nicht. Naja. Na gut, auf alle Fälle müssen wir da jetzt um. Müssen wir durch den Wald durch. Oh, das wird kreislig. Oh, das wird kreislig, das ist so finster. Sollen wir Fackel machen? Ich weiß es auch nicht. So, wir sind natürlich nicht lost. Das ist der See. Ah? Was hat denn da jetzt zu tun? Besoffen, oder was? So, jetzt pass auf. Jetzt gehen wir da nochmal her. Jetzt zeig ich euch Karten nochmal. Wir haben jetzt da an dem See, da ist die Brück. Oh, da geht sogar so ein gelber Weg durch, siehst du das? So ein gelber Weg, das wird wahrscheinlich so eine Art Waldweg sein oder so. Und dem gehen wir jetzt einfach mal nach. Und wenn der die fette Kurve macht, also den fetten Knick da an der Stelle macht, dann gehen wir straight nach Nordwesten. Das kriegen wir mal hin. Brudi, das kriegen wir hin. Da ist der Waldweg. Mit dem Fernglasl die Kirchturmspitzen erspähen. Können wir vielleicht in die andere Stadt einmal reinschauen? Duster ist, mach's Licht da. Oh, ich muss erst mal Karten weg da, Entschuldigung. Jetzt halt. Oh, schau, wie gruselig das der Wald ist. Dann kommen wir her mit unseren gelben scheiß Regenjacken, Alter. Die fette Kurven findet er nie. Das hab ich mir auch schon gedacht, dass ich die wahrscheinlich gar nicht gespann. Ja, da darf jetzt sein. Kann's das sein da? Ist das schon die Kurven? Ja, das darf halt Kurven gewesen sein. Und jetzt gehen wir schräg. So, ja, so ein bissel 300, eben nicht genau 45 Grad auf, sondern so West, Nordwest. Und da reißen wir jetzt durch den Wald durch. Da reißen wir wie die Chefs durch den Wald durch und bleiben in der ersten Stau, an die wir sehen. So, weiter geht's, weiter. Dass da so viel Berg ist! Was ist da los? Da ist so viel Berg, das ist wieder so. Das gefällt mir nicht. Pixelwald. Ah ja, das geht schon. Sagen dann die, die 8000 Stunden Minecraft gespielt haben. So, weil wir laufen weiter. Dabei lese ich ein wenig. Herr Red Viper, ein Zehner ist zwei und du weißt es. Danke dir. Seri Birger war schon lange nicht mehr da. Entschuldigung, ja, es passt schon wieder. Bussi auf Bandscheiben, alte Leberkassemmel. Sag ich, merci dir, Alter, deswegen musste das kein Zehner nicht kosten. Dankeschön. Hallo, was, Herr Lengenhager? Ja, logisch ist die Bullerei bei der Schweinefarm. Das waren die besten 2 Schweizer Franken, die du jemals investiert hast. Danke dir. Ralf, merci. Herr Schulz, merci für den Zwickel. Und an den Rest, Joke Brother, der bekloppte Krampus, Till, Herr Berger, Ringelstätter et cetera. Vielen Dank. Es tut mir so leid, wenn ich irgendjemanden übersehen hab. Aber ich kämpf da ums Überleben, ja. So. Jetzt dampfe ich mir mal. So, in der Zwischenzeit, wie geht's euch? Seht's ihr noch was? Also ich tu mich genauso hart wie, ich seh gar nicht mehr. Sag ich euch, wie's ist. Ja, gehört dazu, Alter. Survival Shizzle, Alter. Aber ich sag das auch, wie's ist, sollen wir's riskieren, dass wir mit einer Taschenlampe und so einen Scheiß umeinander laufen? Sollen wir, oh, unser Essen, Alter. Jetzt rauch ich erst einmal, ja? Leben am Limit, Alter. Sollen wir mit der Lampe umeinander laufen? Sollen wir, oh, was haben wir denn da gefunden? Schau mal da hin. Was haben wir denn da gefunden? Ist das die Stadt, wo wir hin wollten? Das, glaub ich, könnt die Stadt sein, hä? Jetzt wird's aber auch gleich wieder heller, jetzt sind wir gleich wieder in der Stadt drin. Es ist stockfinster, ich seh nix. Aber du unterhältst mich genug. Da unten ist so eine komische Kugel. Seht's die? So eine Kugel da unten. Das hab ich sehr markant. Sind das Strohballen oder sind das Kühe? Auf alle Fälle kommen wir auf eine offene Fläche. Mir kommt's bloß ein bissel komisch vor, weil das schon wieder viel mehr Nordwest ist, als ich das dachte. Oder viel mehr nördlich ist, als ich das dachte. Da müsste ja eigentlich auch, so, das ist mir jetzt scheißegal, ob da irgendjemand ist, dann soll er mich erschießen. Wir müssen jetzt, ja, da müssen wir irgendwo da sein. Da so. Ah ja, und da ist die Kugel. Da wird die Kugel angezeigt. Und wir sind mal da irgendwo. Und da gibt's Kühe und Hasen. Und jetzt gehen wir mal da runter. Diese Stadt ist Pulkowo. Pulkowo, Kinder. Jetzt gehen wir mal in die nächste Bude da oben und dann essen wir mal eine Runde. Ja, müssen wir mal eine Runde essen. Was essen wir? Wir haben ja noch eine Thunfischdose, ne? Hau dir eine Thunfischdose ins Gesicht, Alter. Thunfischdose, die kann man unterm Geh aufmachen. Da tu ich mal nicht runter, die kann man unterm Geh aufmachen. Ja. So. Jawohl. Essen halten. Ich lauf nicht falsch. Diesmal lauf ich nicht falsch. Diesmal weiß ich, wo ich bin. Da unten ist die Kugel, die war auf der Karte eingezeichnet. Da unten ist so, ja, da kann ein Schrotflintenschuss drin sein. Aber ich lauf jetzt auch nicht mehr zu der Schrotflinte zurück. Sag ich dir auch, wie's ist. Sag ich dir auch, wie's ist. Das kann ich vielleicht einmal offstream machen, falls wir jetzt noch Schrotflintenkugeln finden, aber schauen wir mal. Fernglas, Brudi, sollen wir mal durchs Fernglasl schauen? Das tun wir mal. Suchen wir uns eine erhöhte Position. Ha, High Ground. High Ground. Gehen wir da her, dann spähen wir mal rein. Schau mal, da hab ich sowieso schon Ewigkeiten, wie tut man das überhaupt? First Person und dann durchsehen, einfach draufdrücken. Okay. Oh, schau dir das an. Kann man da nicht zoomen? Also, hat man da nicht Plus, Minus machen können? Nein, kann man nicht. Oh, möchtest wetten, dass wir irgendjemanden beim Scheißen sehen? Schau mal. Aha. Okay, da ist noch zu. Das ist so ein kleiner russischer Lohnschupfen. Ist auch noch zu. Was haben wir da? Oh, da ist ein Großhaus. Großhaus. Da ist auch noch zu. Da ist ein LKW dort. Schaut sehr gut aus. Schaut gut aus. Schaut gut aus. Ah ja, das schaut alles noch ziemlich zu aus. Da ist jetzt off. Das haben sie irgendwann, da hab ich damals noch gespielt. Und Zombies seh ich auch keine. Das war früher, aber seht ihr eigentlich irgendwas? Ich seh halt auch fast gar nix, gell? Ich seh auch keine Zombies. Das war früher so ein kleiner Indikator für, han Leit da oder nicht. Wenn Zombies gespawnt sind, waren Leit da. Wenn Türen off waren, waren Leit da. Dann weiß ich noch, dass sie das einmal geändert haben, dass Türen nimmer von Haus aus bei Server Restart alle zu sind, sodass du weißt, okay, da war schon jemand grad. Und 5 Minuten nach Server Restart, wenn du eine offene Tür siehst, dann weißt, die sind nicht weit weg. Das haben sie dann geändert. Dass Türen random off, zu, was auch immer, sein können. Aber wie das mit Zombie-Spawns ist, da bin ich mir nicht so sicher. Da bin ich mir nicht so sicher. Und ich bin mir aber auch über relativ, oh, Skimasken, schau hin. Jetzt schauen wir wieder gut aus. Schau hin! Gut schauen wir aus! Hast du das Zelt noch? Nein, hab ich nimmer. Das haben wir leider nicht untergebracht. Birger, du asozialer Trottel. Ich muss mal was trinken können. Da bleiben wir mitten auf der Straße stehen. Warum? Weil wir Pro-Gamer sind. Ja? Können wir ein bisschen. Jetzt geht's wieder. Pro Gamer. Was hammer dann da? A Lichterketten. Die nemme mer net mit. Geht das in VR aa? Na, nicht, dass ich wüsste. Ich weiß net, ob's a VR-Mod gibt, vielleicht. Keine Ahnung. Also, keine Ahnung. So, da vorn hammer den ersten Zombie erspäht. Schaue mer da emol. Oh, Baseballschläger! Makellos! Ja, da müsse mer en austauschen. Der andere hat uns gute Dienste geleistet, den schmeiße mer jetzt da am Boden her. Mir nemme uns den neien, der is besser. Was hammer da? 9 mal 19 Munition. Mehr Munition. Was war das andere? 380er, 9 mal 19er brauche mer, glaub ich, gar net, oder? Nein, brauche mer gar net. Braucht mer net, die hätt mer für die andere Knarre braucht, die wo mer vorher gehabt ham. Da han alle Türen nur zu. Das heißt, es hammer gute Chancen. Was hammer da? Nagel! Nägel, Alter! Ausbackeln. Oh, jetzt wird's ekelhaft. Jetzt wird's ekelhaft. Jetzt pass auf, jetzt kenne mer den ersten geilen Scheiß. Hat ja bloß 1,5 Stunden dauert. Jetzt kenne mer den ersten geilen Scheiß basteln. Obacht. Jetzt kenne mer's erst mal auspacken. Ja? Nägel. Zack, auspacken. Waren jetzt Nägel? Nägel. Irgendwo müssen Nägel sein. Hallo? Ah, die hab ich in der Hand. Okay. Dann nemme mer en Baseballschläger und kombiniere mer den. Baseballschläger mit Nägeln herstellen. Ich weiß net, wie er die mit der Hand da durchdrückt, aber er is aa der LeBron. Und jetzt hammer en Baseballschläger mit Nägeln. Alter! Lucille lässt grüßen. Ich weiß net, wie er das gemacht hat. Ich weiß net. Er is der LeBron, Alter, der hat die mit der Hand durchdrückt, Alter. Der hat einfach, weißt, der hat einfach Karate-Betonhände. Ja? Ich mein, der drischt da net zur Gaudi 28 Betonplatten durch. Das geht ja nicht. Das geht ja nicht. So, auf alle Fälle kenne mer jetzt die fetten Nägelschläge austeilen, Alter. Geht's ganz anders. Geht's ganz anders. Jetzt hau ihm den Schüssel da rein. Da is alles noch zu. Ich mein, irgendwie, wenn die Türen noch zu san, dann heißt das für mich aa meistens, okay, da war noch keiner. Warum? Wer zur Hölle rennt denn durch so a Haus durch und macht dann Türen wieder zu? Wer tut denn das? Keine Sau tut das. Und wenn, dann muss ich mich fragen. Johann, merci für dein Zwickel. Birger, Zwickel für den Gustl. So, merci, Bussi aufs Nussi. Herr Eichelsau, merci für dei 3,50. Prost aus dem Saufkeller. Saufkeller, Brudi, hast schon mal auf die Uhr geschaut? Es ist Montag. Los mit dir. Ja, muss ja jeder selber wissen. Merci für deine 3,50. Bussi auf d'Backerl. Da hammer Turnschuhe, die brauche mer net. Ja, ich glaub, da kann aa unten was in die Regale drin liegen und so. Ja, ich weiß net. Mulchpulver. Was tu ich mit scheiß Mulchpulver? Was kann Mulchpulver? Getrocknete Kuhmilch. Bemerkenswert. Ah! Au! Du Spacken! Ah! Ah! Nägel to your face! Da rennt er mir einfach noch und bringt mir Pepsi. Pass auf, ich lüg euch net an. Das Ding heißt wirklich Pepsi-Cola. Hat sich schon rentiert, aber wenn mich net alles täuscht, hör ich da noch einen laufen. Hey, Chekhov. Da is er, der Sepp, schau hin. Da is er, und schreit net. Wenn du net kommst, komm ich. Maul halten, Maul halten, Maul halten, Maul halten, Maul halten! Dann macht er jetzt eigentlich mehr Schaden? Ich hab das Gefühl, ich brauch genauso viele Schläge wie vorher. So, nochmal zurück! Beim Mulchpulver waren wir! Wo is jetzt das? Da liegt's! Mulchpulver! Getrocknete Kuhmilch. Bemerkenswerte Haltbarkeit und sehr nahrhaft. Kann auch trocken verzehrt werden. Macht aber sehr durstig. Ja, das is dann Dreck! Durscht hab ich von allein aa! Genug! Weg mit dem Schund! Sag's euch, wie's is, da war noch keiner. Das macht mer zu unserer Base. Das is unser Base. Da is Loot ohne Ende. Loot ohne Ende. Um in die andere Bude. Um in die andere Bude. Findt mer schon noch was. Da findt mer schon noch was heut. Findt mer eigentlich in der Nacht Viecher? Weiß das jemand? Macht das einen Unterschied, ob man nachts oder am Tag nach Viecher sucht? Scheiß Capri-Hosen schon wieder. Ich hab gesagt, die Capri-Hosen, die kannst du aa mal in dein fetten Arsch schieben. Ich hab genügend Pepsi. Das stimmt, ich hab wirklich genügend Pepsi. Also. Und da muss doch irgendwie Capri. Oh, schon wieder ein Magazin. 15 Schuss, CR75 Magazin. Verdammt, hätt mer die scheiß Pistole mitgenommen. Was hammer da? Capri-Hose, abgenutzt. Ja, jetzt wart einmal. CR75, was is das da? Ach, das is unser Oh, 19, 11. Kruzifix, mir finden jeden Scheiß, aber nix, was zammpasst, Alter. Was is das? Spiel, du möchst mir doch trollen. Trollen mir halt net. Na, Alter! Drei Zombies auf einem Haufen. Möcht's mich total vergackeiern. Die wollen mich schon wieder vergackeiern. Okay, weg. Da geh ich woanders hin, geh weg. Da mag ich rein. Lass mich rein jetzt da. Da waren wir noch nicht drin. Was gibt's da wieder? Ah, Wanderhosen. Ich bin mir nicht. Ich bin mir nicht sicher, ob ich grad Steps gehört hab. Welch Zufall. Da liegt 'ne grüne CR7, Alter. Scheiß auf die Makarov, Alter. Scheiß auf die Makarov, Alter. Scheiß auf die Colt, Alter. Was möchtest mit dem Scheiß? Gib mir das. Ja, easy, Alter. Jetzt gibt's hier die fetten Peng Peng, Alter. Kombinieren, Alter. So, jetzt warte mal. Wie tut man das wieder raus? Wie viel Schuss gehen da rein? 9 mal 19 Millimeter. Was ist das da? 9 mal 19 Millimeter Patronen. Wir haben ja 13 Schuss für unsere Pistolen, Alter. Easy. Easy. Nachladen. Bam, Alter. Unten in die Leisten rein. Bam, Alter. Jetzt können wir hier die fetten Zombies abknallen. Aber ich sag das, was ist, die Munition sparen wir uns. Jetzt werden Viecher gesucht. Ich hab vorher noch nicht mehr reingelesen. Leute, kann man in der Nacht Viecher finden? Das ist wichtig, weil sonst rennen irgendwo im Wald umeinander, wir finden nix. Jetzt gehen wir mal nochmal da zurück, schauen wir uns mal nochmal Karten an. Kinder, jetzt schauen wir uns nochmal Karten an. Karten. Da oben ist eine Art Bauernhof. Das heißt, im Nordnordwesten ist ein Bauernhof. Da wird angezeigt, ein Has, Schweindel, Schweindel. Da schauen wir hin. Das sagt der i. Hau die vier Schuss noch ins Magazin, die passen noch nimmer rein. Oder? Passen da bloß neun Schuss ins Magazin? Oder seh ich das falsch? Da ist das Magazin raus. Wo ist denn das Magazin hin? Wo ist jetzt das Magazin hin? Möchtest mich verarschen, Alter? Jetzt hab ich das Magazin da drüber gezogen, ist es weg. Was soll das? Was? Das passt da nicht rein. So, oder was ist? Pass auf, täuschen. Kombinieren. Magazin laden. Ja, 15 Schuss gingen rein. Das hab ich nicht gewusst. Ich hab mir, da steht 9 mal 19 Millimeter Munition, hab ich mir gedacht, das sind neun Stück. I'm sorry. Ich bin kein Waffennarrischer, ich kenn mich nicht aus. Den mal tauschen und den mal nachladen. So, merke, wir haben 13 Schuss. So, Karten. Ich weiß schon, ich hab Karten. Ich wollt eigentlich auf die Karten schauen. Wir gehen jetzt in den Norden zu den Viecher auf. So, hab schon, Entschuldigung, Karten, ja, Map, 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 du sagst Map, Map, Map. Dein Mom is a map! Dein Mom putzt den Arsch mit der Map! Map! Map, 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 Map. Map, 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 Map. Okay, haben wir schon wieder, haben wir schon wieder da. Geht nicht, die ist glatt. Das geht nicht, die ist glatt, Alter. So, jetzt warte mal. Oh, da haben wir auch noch was gefunden. Oh, 380er Mun! Den nehmen wir mit! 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 Arbeitsschuhe, ich brauch keine Arbeitsschuhe, ich hab Gummistiefel, du Mongo. So, weiter geht's. Wo waren wir da schon drin? Ja, der schlag mich an da. Servus, Karl. Hab ich dir. So, ist schon vorbei, Karl. Taschenlampen! Easy! Tauschen! Machst du mal ein wenig Licht da? Haben wir jetzt keine Batterien oder was? Was? Tschüss, Näglis. Jesse Richter, warum denn Tschüss, Näglis? Die bleiben ja drin, die bleiben ja drin. Meinst, des is e gute Idee, Mister André? Ich hab schon mit der Taschenlampe umeinander geleuchtet, da hast du nur Duplo-Steine sortiert. Und natürlich is koi gute Idee. Oh, das is aber e dummer Zufall, dass ma in der Stadt so e Pentatonic wieder finden. Ja? Ob das net das Ende einläutet? Ich weiß net. Na, natürlich net! Da! Eam läuten ma das Ende ei. Ende 1. Oh, oh. Home Run, Bitch. Oh, Thunfischdosal. Kein Platz mehr. Ich han kein Platz mehr. Gib mir das. Da, Thunfischdosal, ein in Topf. Ein in Tipf. Thunfischdosen, ein in Tipf. Na ja, dann looten ma weiter, Alter. Mir finden ma lauter geilen Scheiß. Finden ma lauter geilen Scheiß. Ich möcht jetzt gern einfach Viecher finden. Ich möcht jetzt gern Viecher einfach finden. Ich möcht eins erschießen, damit ma's essen können. Und aus die Knochen, hab ich gehört, kann ma en Angelhaken machen. Dann brauchen ma en Stecker und e Seil und en Hagel. Da liegt schon wieder das abgefuckte MK2, bist du ein Schund. Haben ma alles schon gehabt. Haben ma alles schon durch. So, jetzt pass auf. Oh, da is e Brunnen, da is e Brunnen, da gossen ma mal schnell. Ah, da werden ma wahrscheinlich wieder direkt erschossen vielleicht, aber das is mir jetzt scheißegal. Ah, LeBron is unverwundbar. Du, das muss ma wissen. Das muss ma wissen, ey. LeBron unverwundbar. Unsichtbar, unverwundbar. Unendlich. Oh, Team Elite Yasi! Merci für den Fünfer, hab ich übersehen. Leo, hab ich auch übersehen. Merci für den Zwickel. Austrian, der hat Händ wie Schraubstock. Merci für den Fünfer, Alter. Johann, merci für den Zwickel. Hast du schon The Walking Dead angeschaut und wie is so? Ich schau The Walking Dead nimmer, glaub ich, seit vorletzter Staffel. Absoluter Rotz worn. Absoluter Rotz worn. So, jetzt pass auf. Wir müssen jetzt irgendwie. Jetzt pass auf, suchst du mir den Kompass her? Suchst du mir den Kompass her? Motorradhelm kann ma am Arsch lecken. Schauen ma mal auf den Kompass. Wir müssen weiter Nordwesten, also in die Richtung irgendwie zu so einem Bauernhof auf. Wo is denn da ein verfickter Bauernhof, Alter? Wo in Gotts Namen 30 simmer mir schon wieder? Mir rennen ma doch schon wieder irgendwo behindert rum wie ein Volldepp. Da is irgendein Turm oben. Da oben is ein Bauernhof. Ja, der is aber in komplett der falschen Richtung, der is südwestlich. Aber das is der Bauernhof, den ich such, glaub ich. Berg drum, da gehen ma jetzt auf. Ich hoff, dass ihr den nur erkennen könnt. Das is jetzt schon ein bissel finster. Aber da müssen ma durch. Das is wieder einmal um halb 10, so wie in der echten Zeit. Das is auch bemessen an der echten Zeit. Wird's halt da jetzt auch einmal finster, das hilft halt net. Ja, da werden ma jetzt schon einmal ein Schweindel finden, dem ma mal so eine Kugel im Popo einschießen können. Ja, Kugel im Popo. Ein im Popo! Was haben ma da? Snooze Beni, Kruzifix, Alter. Was is los mit dir? So spät, erstens so spät, das is ja nix, Alter. Was, meine Himmelsrichtungen sind falsch? Die sind doch nicht falsch, Alter. Südwest. Südwest, also normalerweise, ich hab halt gemeint, ich bin woanders. Südwest geht sich dann schon hin, wenn ich woanders bin. Snooze Beni. Ah! Ich hab verschlafen, Kruzifix! Ja, selber schuld, Alter! Was soll ich jetzt da sagen dazu? Merci dir, as always. Was dasselbe ist. Bussi aufs Nussi. Was, da is etwas, sagen s'. Auf der Karten. Was, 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 was? Wo is etwas? Hey, verarsch mich ja net. Ich sitz mir da. Oh, das hätt ich eigentlich lernen müssen. Was sind das? Wo sind unsere Bauern? Wie nennt man die Dinger gleich wieder? Silagen oder irgend sowas. Das ist nicht Silage oder irgendwie so ähnlich? Keine Ahnung. Bub macht Augen auf, da is, was? Da is ewa einer. Stoffel, mach du die Augen auf und schreib richtig. Siloballen, Siloballen. Pinkeln, Siloballen, Silage. Ah, das ist aber richtig gut. Bub macht Augen auf, da is ewa einer. Am Berg drum haben's geschrieben. Was für ein Berg? Was für ein Berg, Alter? Was für ein Berg, Alter? Verarsch mich nicht. Wo am Berg? Silageballen, ja, Silageballen, das ist mir schon klar. Aber wo am Berg? Wo am Berg is einer? Brauchst du mir nicht verzählen, dass du besser siehst in dem Spiel wie ich. LeBron, da müssen wir schauen. Da müssen wir schon schauen. Stoffel, wo? Am Berg. Was, du bist lustig, am Berg. Scheizt a bissel. Vakuumiertes Gras ist Silo. Un 's friert. Ich seh gar nix. Muss vielleicht aa mal die Helligkeit von deim Handy a bissel in Test stellen. Das kann ich. Ich denke, dass das aa Fleisch is. Mir kann ma aa Menschenfleisch essen, so is 's net. Ja, da brauchst du mich net anwidern. Das geht. Also, es geht wirklich. Aber dann fangst lustig zum Lachen an und stirbst. Und wirst zum Zombie, glaub ich sogar. Oh, was haben wir denn da gefunden? Zmijowka. Weiß ich nicht, was das ist, aber ein Mützerl wahrscheinlich. Was haben wir denn da gefunden? Gartenkalk. Kann man da. Ein Sack Gartenkalk. Guter Dünger, der das Wachstum der Feldfrüchte beschleunigt und als Gerbstoff benutzt werden kann. Wie groß ist denn der? Alter, der ist so groß wie ich selber. Haut mit dem Ding. Was ist das, durch die Weltgeschichte zahn, oder was? Tja, wie findet man jetzt da ein Vieh? Kauft euren veganen Leberkäs. Hinter der Silagen. Sackel Zement. Das brauchst mir du nicht erzählen, dass da hinter der Silagen irgendjemand ist. Verarsch mich ja nicht. Krieg ich wieder Angst. Krieg ich Angst. Ich verhunger schon wieder. Aber das kann sein. Dann nehmen wir uns doch einmal so ein Heinz-Doserl. Ha? Tut einmal so ein Heinz-Doserl her. Das machen wir mit dem Hacki auf, weil es wurscht ist. Und wenn wir jetzt nicht erschossen werden, dann ist auch keiner da. Und wenn, dann hat er uns noch nicht gesehen. Ist mir wurscht. So. Heinz Baked Beans into my face. Ich glaub, mir haben keine Chance nicht. Ich sag das, wie es ist. Ich glaub, mir haben keine Chance nicht, dass wir da in der Nacht ein Viech finden. Aber probieren tun wir's. Aber probieren tun wir's. Jetzt schauen wir erst mal genau, wo wir sind. Das ist einmal das Erste. Jetzt gehen wir da mal noch mehr rein. Stellen wir uns da ins Eckerl her. So, jetzt pass auf. Das da herum, ich hab eigentlich gemeint, wir haben da. Moment, da. Ich hoff, dass ihr seht, ich fahr mit meiner Maus wild umeinander, da herum. Hab ich eigentlich gemeint, dass wir sind. Dabei, glaub ich, sind wir da. Kann das sein? Sind wir eventuell da? Nein, sind wir auch nicht. Die Frage ist, wo sind wir? Schon wieder. Da sind wir. Ja, das is. Da sind wir herum. Da ist noch eine große Schupfe. Und wenn wir jetzt straight nach Nord, also Nord, vielleicht so 15 Grad Ost, dann kommen wir in den großen Haufen da rein. Und da schauen wir hin. Was? Wir brauchen mehr Essen. Herr Elias, das schauen wir uns an. Also, wacht. Ich hab da herin noch auf alle Fälle Dosensardinen. Ja. Die Pepsi können wir da mal rein tun, das geschissene 30 Schuss Sportermagazin. Ist auch die Frage, ob wir das überhaupt noch brauchen. Oder ob wir da nur Essen rein tun. Das war wahrscheinlich immer das Gescheite. Trinken haben wir wirklich viel. Wir brauchen wirklich verdammte Scheiße was zum Essen. Da haben wir noch Thunfisch. Naja, also so schlecht schauen wir noch nicht aus. So schlecht schauen wir noch nicht aus, derzeit nicht runter. Jetzt gehen wir erst einmal in Richtung. Oh, Karten, Entschuldigung, Scheiße. Entschuldigung, Entschuldigung. Aber wir haben noch genug zum Essen, sagen wir's so. Hab Karten übersehen! Ich muss jetzt eigentlich so machen, dass es beim Außertappen aufgeht und beim Zutappen wieder zugeht. Muss ich mir überlegen, ob ich das irgendwie hinkrieg. Oh, schau, wie schön der Mond ist. Seht ihr den Mond da hinten? Also da hinten. Schöner Mond. Ah, wunderschön. So, wo ist denn jetzt eigentlich genau Nordosten? Ja, ja, ist schon die richtige Richtung. Da oben müssen wir. Da oben müssen wir. Kriegen wir hin, ohne dass wir erschossen werden. Alter, da ist eine Karte! Wo ist jetzt? Bayerisch oder Preißisch? Geh zurück durch und mach einen 12-Stunden-Stream. Ich hab Urlaub. Ich hätt auch Urlaub. Aber ich fühl meine Stimmbandel jetzt schon nimmer. Die hab ich die letzten vier Tage inklusive heute ohne den Stream ein bissel überstrapaziert. Vielleicht weiß der eine oder andere nicht, was ich mein. Aber es dauert noch ein bissel. Es dauert noch ein bissel. Geduldet euch. Ich hab so ein bissel einen Plan. Jetzt kommen neue Sachen. Kann man ein bissel aus dem Nähkästchen plaudern. Es kommt ein Bumsuff-Update. Wer nicht weiß, was Bumsuff ist, Bumsuff ist mein Trinkspiel, das für Android gibt. Da kommt ein Update. Und ja, da kommt ein großes Update. Und ja, da ist auch ein DLC dabei. Das hat letztes Mal keinen gestört, also stört's diesmal auch keinen. Außerdem ist das Update diesmal größer als das letzte. Dann der Solo-Mode. Ich dät halt bei dem Ding, das is fast fertig, fast. Is noch net ganz fertig und es gibt aa noch kei Video dazu, das muss ich aa noch mache, wenn's dann einmal so weit is. Der Plan is, dass das so e bissel kimmt, wenn der Lockdown vorbei is. Weil erstens, was bringt das scheiß Saufspiel, wenn ma sich net treffe darf? Und zweitens, ja, weißt du eh. Was, mehr östlich? Meinst mehr östlich? Soll ma mehr östlich geh? Oh. Wird's wahrscheinlich net so ganz unrecht haben. Is das da oben der Bauernhof? Glaub ich net. Gehn ma so weiter. Alter, das war die Idee als 100K Special, en 12-Stunden-Stream. Na, bin ich zu alt dafür, Leut. Leut, da bin ich zu alt für. Vor 5 bis 10 Jahr hätt ich's wahrscheinlich gemacht. Heit nimmer. Da bin ich zu alt für. Bin ich zu alt für. Außerdem, glaub ich, wird mir das langweilig noch 6 Stunden. Ja, so 6 Stunden, da, ich glaub, haben wir jemals 6 Stunden gestreamt? Haben wir das jemals da? Was war denn der längste Stream, den wir jemals gemacht haben? Herr Schmiedi, wie wär's mit einem Fernsaufspiel-DLC? Wie meinst du das? Multiplayer. Dass man das mit Webcam und so spielen kann. Ja, wenn's net so schwer wär, hätt ich's schon gemacht. Es kommt ein neuer Spielmodus umsonst dazu. Also der is unendlich erweiterbar. Da können wir auch viel mit Community dann wieder machen, was durchaus auch Sinn des Ganzen is, dass ihr auch mit dem Spiel mitmachen könnt. Kommt neuer Spielmodus, was genau für einer das is, das sag ich euch dann. Der DLC is was Eigens, der is aber auch so gut wie unendlich. Aber da han 300, ich nenn's jetzt einmal Aufgaben drin. Jetzt schon. Da tust lang. Oh, jetzt wird's ekelhaft. Ihr scheiß Wichser. Die hauen mei Gewand zusammen, die scheiß Idioten. Was hat denn der Zombie-Depp auch wieder für ein Problem? Ja, du Arschloch, da gehst her. Was musst du so behindert am Boden umeinander kreien? Was ist los mit dir? Ja, Alter. Nein, dieses Lag-Scheißspiel. Alter, die haben mich jetzt seit Viertel tot geprügelt. Toll. Wow. Amazing. I like it. Du hast ja Waffen, ja, wer in dem Spiel auf Zombies schießt und hat unter 15 Schuss, is halt einfach Volldepp. Ja, komm, Alter, weil man kann halt in dem Scheißspiel auch nicht zielen! Kruzifix, Mann! Das ist. Der Schmiedi schreibt, Video muss gar net, gibt's ja WhatsApp et cetera, nur dass man mehrer Leit in einem Spiel san teilnehmen kann. Ja, aber ich versteh's net. Was du meinst, kann man ja eh. Du kannst 800 Leit eingeben, glaub. Irgendjemand hat dort Zombies eingesperrt. Mei, dieser Zielscheiß is so scheißbehindert. Hat da jemand Zombies eingesperrt da drin? Was ist das? Ein Hammer? Schiebermützen? Jackpot, Leit. Jackpot, Leit. 762er Mun. Wieso kann ich das da net einladen? Was ist das? 762 mal 39 Millimeter Intermediate Munition, mit diversen Gewehren kompatibel. Die Mosin braucht 762 mal 54 Millimeter R-Munition. Was ist dann mit dem? Ist es dann dicker oder wie? Oder ich kenn mich mit Munition nicht aus. Man verzeihe mir, ich bin kein verrückter, waffenverrückter Österreicher. Hashtag Jackpot. Wo haben wir jetzt, da grunzt doch noch irgendwo einer. Ist mir wurscht. Kaliber passt, aber zu kurz. Das Kaliber ist die Dicke einer Patrone, oder? Nur damit ich jetzt keinen Scheiß nicht erzähl. Das Kaliber sind 7,62 Millimeter, oder? Oder 7,62. 10 Meter war a bissel heftig. Da dad ich wahrscheinlich davonfliegen. Da is Kira, wo sammer mir eigentlich schon wieder? Wo sammer mir eigentlich schon wieder? Leit, ich flipp aus. Wo soll denn da a Kira sei? Ich seh da nirgendswo a Kira. Da seh ich a Kira. Hammer mir in Pogorevka? Hammer mir da? Mir hammer da. Mir hammer am Bauernhof einmal vorbeigelaufen. Hammer aber aa keine Viecher net gesehen. Was soll mer jetzt da tun? Nach Norden, nach Rogowo laufen? Ich weiß doch aa net. Mister YGS Fox, klar beschweren, dass dir die Stimme wehtut und solche Geräusche von dir geben. Ja, Übung. Alles Übung. Oh, da hinten liegt was. Was is da? Streichhölzl. Die könne mer mal mitnehmen. Die kann mer brauchen. Mir hammer doch da jetzt an dieser Kreuzung. Da san drei Gebäude, da is Dings. Und da geht's nach Rogowo, oder? Wo is der Russe meines Vertrauens? Moment. Entschuldigung. Russe, ich weiß schon, Karten, ja. Karten. Is das da Rogowo? Is das Deutsch Rogowo? Wo is der Russe? Der Russe meines Vertrauens, den brauch ich. Presse F10 für Map. Karten. Ja, ich hab's gelesen, Leit. Der scheiß Lag. Bis ich les, dass ihr die Karten uff habts, vergängen 30 Sekunden. Das is das Schlimmste. Wo grunzt eigentlich der Zombie-Depp umeinander? Da, da, den kann mer noch erschlagen. Den kann mer noch schnell erschlagen. Ja, sauber, nervt Nuss geben, fehlt sich nix. Karten, du solltest was essen. Jo, das nach links is Rogowo. Dann is da, dann lauft mer da lang. Ja, Essen hammer genug. Essen dät mer erst, wenn mer rot san. Vielleicht darf mer aa nimmer so viel sprinten. Ja, jetzt wird's dann eng. Jetzt wird's dann schon wieder eng. Ja, hammer schon wieder so weit. Hammer schon wieder so weit. Mache mer die Bude auf da. Mache mer die Bude auf! Was liegt denn da hinten? Schon wieder a Zmijowka. Ja, da, Jeanshosen. Jeanshosen, makellos. Unsere abgenutzt. Ja, her mit de neie Jeanshosen, Alter. Was is los mit dir? Nemm mer neie Jeanshosen. Bissel nei eingekleidet. Schaut mer gut aus. A neie Regenjacken kann mer aa mal brauchen. So, das is also Rogowo. Wie weit is denn Rogowo so weg? Seh ich das von da schon? Ich glaub schon. Ah, ich glaub schon, dass ich das von da seh. Ja, da reißt mer jetzt einfach, da reißt mer jetzt einfach. Ah, vielleicht net immer nur sprinten, wie ich's grad schon gesagt hab, weil sonst verbraucht mer das Essen so viel. Also wie ich schon wieder seh, gängen da von Haus aus drei Strich nach unten. Die Frage is, warum. Oh, jetzt hammer schon wieder rot. Ah, jetzt wird's dann eng, Leit. Leit, jetzt wird's dann eng. Da vorne is eh schon Rogowo. Links kann ich schon durchblitzen sehen. Mir kann mer mal a Schweindel oder so brauchen. Mir braucht mer a Schweindel! Gib mir Schweindel! A warmes Essen. Ja, irgendwas Gscheits halt! Net immer bloß den Thunfischträger aus der Dosen. Morgen das fressen den ganzen Tag. Da is aa noch zu. Na, da müssen mer jetzt durchschauen. Da müssen mer a bissel schneller machen. Machen mer zum Schluss aus, machen mer noch a bissel schneller. Was is da so los? Da is nix los. Da seh ich nix. Da seh ich em nix. Da seh ich em aa nix. Da seh ich em nix. Da kann mer doch die Tür nochmal aufmachen, sag ich doch. Was hammer da? Schiebermütze. Brauchen mer net. Was hammer da? Kaban. Kaban abgenutzt. Wie schaut denn unser Regenjacken aus? Demoliert, Alter. Unser Regenjacken is demoliert. Aber Kaban hat 30 Platz. Ja, scheiß auf die Regenjacken. Fick dich, Regenjacken. Da. Easy, Alter. Außerdem is es noch größer aa schon. Hier, kriegen mer viel mehr Zeig ei. Da kriegen mer viel mehr Zeig ei. Was tu ich mit der scheiß Notiz? Hau ab. Die Notiz, wenn mer en Stift gefunden hätten, hätt mer was draufschreiben können. Also a bissel weniger. Dann hammer a bissel weniger sichtbar. Das sag dir ich. So, außi. Jetzt wird nimmer lang umeinander da. Jetzt wird aber nimmer lang umeinander da. Geh zum Hof zurück und tu dir a paar Suckerl schlachten. Ja, dad ich gern, aber da han koa. Jetzt müssen mer erst einmal in irgendeine Bude rein, was, da is a Tür off, das gefällt mir gar net. Mal in a Bude rein und da mal irgendwie mal a Knarre raus. Damit nix passiert. Gehen mer in die Bude rein und essen mer mal was. Müssen mer mal was essen. Ja, tust du mir mal noch mal was raus da. Da liegt da jetzt schon wieder a Repetierkarabiner. Was hat denn der für a Munition? 3,57er. Hammer mir 3,57er Mun? Hammer ja aa net. Weil mir findt mer nur Scheißdreck. Ich sag das, wie's is, mir findt mer nur Scheißdreck. So, tu was zum Essen her. Tu was zum Essen her. Ja, mir hammer bloß noch die Dosensardinen. Oh oh. Jetzt wird's dann eng. Oh, jetzt wird's dann eng. Jetzt wird's dann eng. Jetzt wird's dann eng, eng, eng. Wo is denn das Küchenmesser drin? Kennt sich ja kee Schwanz aus. Na, da noch Thunfischdosen. Die hauen mer uns ei. Thunfischerl. Tut a wenig Thunfischerl. Ja, freilich. Oh, a wenig Thunfischerl. Machst auf. Va bene. Ah. Apfelbäume. Da is irgendwo a Riesenstauern gewesen, gell? Schauen mer mal auf Karten. Schauen mer auf Karten, die han ja eingezeichnet. Mir hammer jetzt, mir hammer genau da. Mir hammer genau da. Nein, mir hammer da. In dem Gebäude, glaub ich, hammer drin. Da, seht ihr mit dem Mauszeiger, ich zoom da ein bissel weiter rein. Da. Vor dem anderen Gebäude waren zwei Apfelbaum. Da. Da gehn mer nochmal zurück und schauen mer. Da gehn mer nochmal zurück und schauen mer. Karten machen mer zu. Hab schon dran gedacht. Jetzt müssen mer nur. Oh, da is was gelegen. Ein Dosenöffner! Bestes Item im Spiel, Alter! Dosenöffner! DayZ durchgespielt, yeah! Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Scheiß Zombies! Schauen mer mal. Ja, auf alle Fälle Zombie-Gegrunze da irgendwo in die Stauern drin. Da unter der Brück hockt der. Der Penner, kannst da unten bleiben. Wo kommt denn der jetzt her? Der muss doch auch grad gespawnt sein. Gibt's ja nicht. Da. Au. Eine auf den Deckel, is gleich Ruhe gewesen. Da müssen Apfelbaum sein irgendwo. Oder? Han das Apfelbaum da? Ja, ich mein schon. Und dann habt's letztes Mal gesagt, ich muss das Inventar aufmachen und da rundum gehen und dann, wenn wir. Ja, da kommt der Zombie-Sepp. Mein Gott, die Zombies han so scheiße gemacht. Die waren schon immer scheiße gemacht und das werden's für immer bleiben. Wo kommen denn jetzt die alle her? Hat sie behindert? Ja, hat sich ja umgemacht. Und die machen auch um. Die Arschlöcher. Ja, easy, Alter. Dann hat er halt einmal ein Packel Dosenspaghetti dabei. Eingepackt. Und eine Taschenlampe auch gleich noch mit. Schauen wir mal, hat die eine Batterie diesmal? Nein, hat's nicht. Dann kannst du den Scheißdreck behalten, du Spacken. Was haben wir da? Ushanka, abgenutzt. Wie schaut unseres aus? Ha, unseres ist makellos. Und kalt ist mir auch, ja, das stimmt. Und da müssten einfach, ich möcht halt gern mal sehen, wie die Äpfel am Boden ausschauen. Han das da Äpfelbaum, da wo mer mir da davor stehen? Ich hab keine Ahnung. Jetzt gehen wir da mal so rundum. Dosenspaghetti auf dem Gaskocher, bestes Essen. Festivalessen, Alter. Absolutes Festivalessen. Normalerweise ist sowieso der traditionelle Hit sind Dosenravioli. Aber das, glaub ich, hab ich in How to Festival hab ich das sehr schön erklärt. Wer How to Festival nicht kennt, ab auf YouTube und eingeben How to Festival. Da lernst du mal richtig was fürs Leben. Ja? Lernst du richtig was fürs Leben. Alter, ich speib euch hin. Ja mei, ja mei, da war doch jemand nicht auf dem Festival. Du prima Ballerina, du. Schwab dir einen Sand aus der Karre, was ist los mit dir? Auf dem Festival gibt's keine Regeln von wegen Spaghetti richtig oder falsch zubereiten. Da gibt's bloß halt dei Fotzen und friss. Oder dann frisst halt vier Tag nix. Ich bin Koch, zefix. Ja, nimmst dei Küch mit aufs Festival oder was ist der Plan? Was ist los? Was ist los, Alter? Was ist der Plan? Fünf-Sterne-Koch im Festival drin. Dann wollen wir mal durchlooten. Looten! Looten! Da gibt's nix. Da gibt's was. Multivitamintabletten. Spiel durchgespielt, Alter. Spiel durchgespielt. Hammer topfit. Hammer topfit, gibt's kein Radi nicht. Tu dich nicht runter. Die Frage ist, wird's da wieder hell? Wird's da wieder hell? Ich hab gemeint, das ist auf dem Ding. Das ist auf die reale Uhrzeit angepasst. Das ist besonders hell, Mann. Anderson hell, Mann. So, jetzt pass auf, jetzt wurschteln wir da ein wenig rein. Jetzt wurschteln wir da ein wenig rein. Was haben wir da so? Ja, Skaterhelm. Ja, natürlich finden wir jetzt Schrotflintenmunition. Ist ja sowieso klar. Nehmen wir mit. Oh, da noch mehr Dosenspagett. Somebody touch my spaghetti. Der wird auch nie alt. Na, braucht man gar nicht erzählen, der wird nicht alt. Mag ich nicht hören, so ein Kass. Wird nicht alt. Maul halten, wird nicht alt. Wird, ich wiederhole, nicht alt. Die Frage ist, wie wir das jetzt da sinnvoll platzieren. Das sagt ich. Das ist nämlich gar nicht so einfach. Du, das ist eben gar nicht so einfach. Das tun wir da oben, das tun wir da oben, das tun wir da oben. Und unseren Topf tun wir da oben. Passt dem schon. Ja, un schun hammer widder ausreichend zum Essen. Trotzdem dät ich jetzt gern a Viech schießen. Awwer ich hab irgendwie des Gfehl, dass mer uns des für den nächsten Stream aufheben sollten. Kinder, wenn mer noch a Runden DayZ sehen sollen, ja, dann lasst a Like da un ab in den Chat. Mich interessiert's ja wirklich. Ja. Bock drauf, net Bock drauf, weil es is ja doch, du rennst umeinander. Ole, ole, servus, grüßt euch, ich bin's, der Birger. Ich renn a wenig in der Weltgeschicht umeinander, klaub en Scheißdreck zusammen, passt schon. Zero Tip, ich glaub, der Birger spielt des im Singleplayer. Na, awwer ich hab mer schun was denkt dabei, wo mer widder hierennen. Macht voll Gaudi, Like, war Schneewittchen Verarsche. Was? Versteh die Frage net. Was hammer da? Schraubzieher, brauch ich net. Schraubzieher brauchen mer noch net. Ja? Außer ihr habt natürlich so fett Bock drauf, dass mer des so oft spielen, dass mer unser Base aa noch bauen irgendwann. Awwer mittlerweile, jetzt hammer schun schee langsam, wenn mer halt emol die passende Moon finden daten, Alter. Weil eigentlich soll ich zurücklaufen un soll halt die Schrotflinten holen. Awwer des Problem is a bissel so halt, nee. Nee. Nee, wo? So, jetzt schauen mer mol, wo mer da sin. Auf alle Fälle wird's widder hell, oder? Wird langsam widder hell. Ihr seht aa schun widder so a bissel Sonnenaufgang da hinten. Oh, schee. Schee. Was sagt ihr? Awwer da is es ja wie eiskalt in dem Spiel. Eiskalt is uns da den ganzen Tag, des haltst du net aus am Schädel. 57, 61, 45, 90, da war die Schrotflint. Ich glaub, ich weiß noch, wo's war. Also ich dät jetzt wahrscheinlich blinde zurücklaufen, nimmer hiefinden, awwer wo is dann da die Tier? Awwer ich dät auf der Karten finden, wo's is, glaub ich. Ja, da findt mer schun noch eine. Da findt mer schun noch eine. Was ja langweilig. Was ja, dieser Weg ist das Ziel, Alter. Bis mer ganz im Norden sin. Ganz im Norden oben. Oh, da hab ich was gefunden. Was war's da? Da war doch irgendwas. Jeansrock. Ach, der liegt am Boden. Arschlecken, der scheiß Jeansrock, der kann ja nie emol. So, jetzt pass mol Obacht. Schauen mer da noch rein. Da is halt alles noch zu, da kann halt alles spawnen, gell? Hammer schun die zweite Mosin gefunden, Schrotflinten, Repetiergewehre. Also mit die Waffen geizn se net, awwer Munition is echt schwierig zum Finden. Ja, widder drei Zombies draußen. Oh, den hammer triggert. Schauen mer mol. Da gehn mer jetzt da rum. Un machen mer so. Oh! Taschenlampen. Einen Taschenlampen. Geht widder net. Tauschen. Taschenlampen eine. Jetzt schauen mer mol, was Taschenlampen so kann. Uh, is die. Flashbang! Un mit dem Ding sehst die halt 8 Kilometer weit, gell? Ah, Flashbang to your face, Mann. So, was hammer da is herin? Da hammer aa widder nix herin. Oh mei, oh mei. Anders hell, Mann. Des is auf alle Fälle anders hell. Ja, was is mit dir? Des is dei Scheißproblem widder. Ja, kriegst aufs Maul, kannst du kriegen. Hast du was dabei? Nein. Oder einfach Fetz. Ah, jetzt hammer den aa noch triggert. Da, geh her. Komm. Is schun hie. Is schun vorbei. Ah, ich mein's euch ja bloß gut. Kinder, ich mein's euch ja bloß gut. Ja. Was is los mit dir? Schau, mach ich die Tier auf, komm ich, hau dir einen auf den Tetz. Un zack. Hat's en gleich sauber umgezunden. Hat's en gleich sauber umgezunden, da is gleich Ruh. Da is gleich Ruh, da hammer gleich fertig, da dürfen mer gar net lang umeinander. Was hammer da? Einen Leuchtstab. Das is natürlich fantastisch. Meine lieben Freunde, denn der Leuchtstab, den könne mer aa fressen, dann hammer wenigstens ein schnelleres Ende herbeigeführt. Liebe Kinder, bitte keine Leuchtstäbe zu Hause essen. Danke. Ah, grüne Capri-Hosen. Diese scheiß Capri-Hosen, du kannst mir mit gerne. Da, du kannst aa aufs Maul kriegen. Ja, was? Fall zusammen dann! Zombie-Trottel. Ich weiß net, wie mer uns verhalten sollen. Ich hab schun widder 100.000 Leit übersehen. Thomas Kitterner, du, ich hätt Bock auf a Hirschgulasch. Ja, du, ja! Aber ich find da keine Hirschen net. Da müssen mer widder durch die Pampa laufen. Ich glaub, den Hirschen, den finden mer erst nächstes Mal. Das sag ich dir, was is. Merci für den Euro. Herr Kitterner, lauf, Junge, lauf! Wo lauf ich denn hie? Da is überhaupt nix da. Da waren mer schun überall, glaub ich, oder? Nein, da waren mer noch net. Hammer den Schraubenzieher schun gesehen? Waren mer da schun? Was is denn da? Verpackt is im Zworer. Diesmal ist es aber die richtige. Wir öffnen das Paket. Da ist eine Notiz. Blatt Papier kann für viele Zwecke genutzt werden. Dei Mamm is a Zweck. Wo ist jetzt mein Mun? Wo ist mein Mun? Wo ist mein Mun? Das falsche Mun. Gib mir die Mun. Wo ist die Muni, Muni? Wo ist die Mun? Ah, in meiner Hand schon wieder. Ach, das ist so a silberne, Alter, 20 Schuss. Diesmal ist die richtige, Brudi. Ich hab en Schuss gehört. Tu die Mosin außer. Jetzt pass auf, das müssen wir jetzt anders machen. Mosin, die haben wir da her. Die haben wir da her. Einzelschuss-Jagdgewehr mit Kipplauf, langlebig und leicht zu bedienen. Nutzt 7,62er 39er Mun. Ja, langsam wird's lächerlich, gell? Langsam wird's lächerlich. Jetzt müssen wir mal durch die Mosin durchschauen. Da ist jetzt a Schuss gechambert. Kann man da mehrere Schuss chambern? Kann man a Mosin net so naladen? Die braucht doch normal kein Magazin, oder? A Mosin. Die kann man doch mit so einem Clip auf einmal, tschick, oder einzeln. Oder? Bleib auf R drauf. Jetzt hab ich einen Schuss drin und vier im Magazin. Na, Alter, das ist ja nur noch brutal. Jetzt müssen wir einen Hirschen suchen, Alter. Gib mir einen Hirschen. Gib mir einen Hirschen! Wo ist der Hirsch? Was haben wir da am Scheißhaus? Kopflampe. Die lass ich lieber liegen. Net, dass du in der Finstern daneben scheißt, ne? Tja, was tun wir da jetzt? Und nach jedem Schuss einmal R drücken. Mich wundert's ja schon, dass er automatisch nachlädt und ich das net im Inventar irgendwie selber machen muss. So, Kinder. Es ist Viertel nach 12. Viertel nach 10. Wieder alles zu übersehen, ich sag das, was ist. Was haben wir da? Uschanka schon wieder. Uschanka! Makellos! Wie ist unseres? Makellos! Unseres ist schöner. Tja, Freunde der Sonne, leider haben wir heut, hat ein bissel lang gedauert, bis wir was gefunden haben. Aber damit wenigstens ein Schäberer tut. Den Zombie da vorn, da schießt man. Dann verstecken wir uns da irgendwo in einer Bude, dann schauen wir uns Karten nochmal an, wie wir uns heut da so bewegt haben. Und beim nächsten Mal schießen wir uns ein Reh. Ein Hirschen, Reh, Wuldsau, Facke. Und jetzt schießt man ihn im Kopf. Wie kann man die Luft anhalten? Wie kann man die Luft anhalten? Was ist denn? Ah ja. Headshot! Bitch! Wie viel Zombies haben wir jetzt angelockt und wie viele Spieler haben wir jetzt angelockt? Das ist die wichtigste. Oh, fuck. Oh, fuck. Okay, tschüss, Brudi. Muss los. Tschüss, Brudi, muss los. Haben die jetzt Laufen? Kann man Zombies abhängen? Offensichtlich ja. Schau, die laufen nimmer. Also der da hinten ist noch, der an der Spitzen von meiner Mosin über mir in meiner Antenne, der ist noch getriggert, glaub ich. Aber so wirklich nachlaufen tut er uns net. Der liegt da weiter. Jetzt pass auf, jetzt gehen wir mal da so hin. Ich möchte noch einen Typen looten, der hat einen großen Rucksack. Ja, das machen wir jetzt noch mal schnell. Schauen wir mal, ob wir die alle nochmal. Ja. Lauft's mir in Schläger ei, komm! Das macht richtig Spaß, wenn du mal so halbscharig weißt, wie du zielen sollst. So, der hat einen fetten Rucksack gehabt. Hat der was dabei? Nein, natürlich nicht. War die andere Waffe nicht geladen? Welche, die, wo wir da gefunden haben? Das weiß ich nicht. Ist ja wurscht, wir haben eine Mosin. Mosin ist mir lieber. Mosin ist mir definitiv lieber wie die andere, weil Mosin kenn ich zumindest von früher noch und von anderen Spielen noch. Kräutertinktur nehmen wir mit. So, wo lockt wir uns aus? Ja, da, wunderschöne Schupfen. Selbe Schupfen wie beim letzten Mal. Kinder, wenn das nicht passt, dann weiß ich's ewe aa nicht. Du, dann weiß ich's ewe aa nicht. Dann machen wir jetzt da zu. Dann machen wir da zu. Und dann machen wir da zu. Ah, schau dir das an. Wir haben ja nicht einmal gestorben. Ist euch das eigentlich bewusst? Sollen wir jetzt zum Schluss noch was essen, oder? Da haben wir uns noch was zum Essen ein. Was haben wir noch zum Essen? Spaghetti! Sollen wir mal probieren, wie der Gaskocher funzt? So, jetzt pass auf, den stellen wir jetzt da hin. Haben wir am Boden platziert. So, jetzt haben wir da so einen Gaskocher. Da tun wir den Baseballschläger weg, brauchen wir jetzt nicht. Haben wir einen Gaskocher. So, dann glaub ich, brauchen wir einen Topf. Nehmen wir einen Topf. Nehmen wir einen Topf. Topf. Die Kräutertinktur, glaub ich, brauchen wir nicht. Wir sollen einmal wieder ausmustern. Stofffetzen sind abgenutzt. Können wir halbert wegschmeißen, scheiß der Hund drauf. Dann machen wir so. Was können wir noch brauchen? Machen wir so. Da haben wir jetzt einen Dosenöffner und das scheiß Magazin. Da hat aber nix zum Essen was drin zum Suchen. Machen wir so, machen wir so, machen wir so. In der Pfann lässt man das Essen. Und was lässt man im Topf? Das weiß ich nicht. So, mit dem Topf noch mehr. Messer haben da drin. Deagle-Magazin. Ganz ehrlich, fick dich mit deinem Deagle-Magazin, braucht kein Mensch. Und das 22er Magazin braucht auch kein Mensch. Und das 22er Magazin braucht auch kein Mensch. Sag ich dir, wie es ist. Tu es einfach weg. Das im 62er Mundi heben wir uns auf. Das tun wir da auf. So, die Messer. Die Frage ist, was tun wir mit den Scheißdrecksmesser? Nee, das ist alles nicht so. Wir müssen den Topf leer kriegen. Ne? Das denkt sich, das Baby läuft so, so, Entschuldigung, aber wir müssen den Topf leer kriegen. So, und den stellen wir jetzt da auf. So, jetzt pass auf. So, jetzt schau hin. Jetzt ist der Topf da drauf. Ja, haben wir den Topf aufgestellt. Nice. Wenn man mir jetzt die, oder kann man einfach die Dosenspaghetti da draufstellen? Nein, kann man nicht. Aber wir können mal, jetzt grabben wir uns einmal den Dosenöffner. Gib mir mal den Dosenöffner. Tauschen. So. Dann kombinieren wir das da damit. Dosenspaghetti öffnen. Ich möcht schauen, ob man die Spaghetti machen kann. Ich weiß es nicht. Kann man die Spaghetti machen? Ich weiß es nicht. Kann man die jetzt da rein tun? Und dann zählt man so. Jetzt pass auf, warte. Jetzt ist mir die Zündhölzl. Die Zündhölzl. Streichhölzer. Streichhölzer, denen fehlt nix. Aktivieren. Schauen wir mal, was passiert. Schauen wir mal, was passiert. Er ist auf alle Fälle an. Ich weiß nicht, ob das was bringt. Also, sie sind auf alle Fälle da drin. Jetzt schauen wir mal, was das passiert. Einen Sack holen. Was für ein Sack, Alter? War der andere Rucksack nicht besser? Welcher Rucksack? Also der Rucksack, den der Zombie angehabt hat? Das ist eine gute Frage. Unsere ist mittlerweile beschädigt. Wir brauchen mal so ein Sewing-Kit oder so. Dann kann man den wieder reparieren ein bisschen. Wir brauchen mal generell einen anderen. Der nicht feuerrot, blau oder was weiß ich was ist. Schauen wir mal. Etwa 70 Grad. Schau hin! Jetzt gehen wir da wieder her. Campingkocher, wieder ausschalten. Alter! 70 Grad heiße Dosenspaghetti! Somebody touch my spaghetti! Und jetzt ein ins Maul! Schaust du? Die isst man natürlich mit der Hand, wie sonst. Schön, wie unser Essen und Trinken hergeht. Nice. Ja, wie der Fucky Bär selber. Wie der Lord Fucky Bär selber. So, Topf tun wir da unten runter. Gaskartuschen tun wir in den Topf rein. Die tun wir in den Topf rein. Das ist in Österreich. Möchtest mehr im Leben? Der Campingkocher. Ach, jetzt pickt quasi der Kocher von meinem... Hä? Der Kochtopf hat etwa 100 Grad. Ja, lass ma da. Tu die Gaskartuschen aus, du Verrückter! Alter, what the fuck? Etwa 100 Grad, ich steck die Gaskartuschen ein, das war massiv schlau, Alter. Das war ein Pro-Gamer-Move. Pro-Gamer-Movement! Gaskartuschen in den heißen Topf. Nice! Best move ever! Pro-Gamer, bitch! Naja, es hat net zerrissen, oder? Also, dann jammert net. Wieso kann ma das jetzt nimmer kombinieren? Das frag ich mich. Das hat ma doch kombinieren kennen. Ah, muss ma andersrum machen. Ja, okay. Ja, Kinder, schauen ma gut aus, tät ich sagen. Haben ma uns fett sauber, fett vollgefressen. Kalt is uns a wenig. Ja, das is uns aber irgendwie allweil. Die Munition, die da liegt, auf die is gschissen, das, weißt was, die nehmen ma so als a bissel Indikator, wenn die beim nächsten Mal noch dort liegen, dann wissen ma, dass keiner da war. Aber ich glaub's net, weil ma mir mindestens 3 Tag net spielen. Alter, da is Stacheldraht. Jetzt seh ich ihn erst. Stacheldraht. Was kann ma mit dem alles tun? Selbst fesseln kann ich mich damit. Ja, das tun ma ganz bestimmt. Dann häng ich wahrscheinlich fest und das war das Ende vom LeBron. LeBron, Entschuldigung. Ich sag's dir, wie's is. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich hoffe, Sie haben die kleine, aber feine Reise vom LeBron genossen. Wir schauen uns jetzt dann nochmal an, wo wir waren oder wo wir gemeint haben, dass wir waren, wo wir überall waren und was wir überall alles gefunden haben. Und dann schauen wir, wie wir weiter tun. Wenn's euch gefallen hat, Kinder, lasst mir ein Like da. Das ist mir das Allerwichtigste. Schmeißt's net mit der Kohle umeinander. Liken. Very nice. Ah, jetzt die düstere Muse. Schaut's den LeBron. Der LeBron hat sich sehr gewandelt. Der ist jetzt auf alle Fälle schon wirklich 5 vor Camouflage Level 90 Trilliarden. Wir haben net gestorben. Wir haben Munition für unser Mosin. Das heißt, wir können das nächste Mal jagen gehen. Wir haben Munition für unsere Pistolen. Wir haben einen Baseballschläger mit Nägel. Wir haben ein bissel einen scheiß Rucksack, aber den kriegen wir auch noch. Wunderschön. Und das nächste Mal schießt ma ein Viech, mir zlingen ma's und mir fressen ma's. Okay? So. So schaut's aus. Und net anderst. Jetzt machen ma das Spiel zu. Das ist mal das Allerwichtigste. Dann machen ma noch schnell so. Dann muss ich so machen, das hilft jetzt net, dann muss ich so machen. Ja, aber sonst können wir nicht schauen. LeBron. LeBrons Reise ging heute. Jetzt können wir mal so ein bissel schauen, wie weit dass wir in einem so einem Stream kommen. Weil recht viel haben wir mir net gesehen, muss ich ganz ehrlich sagen. Jetzt pass auf, wo ich gemeint hab, wo wir mir sind. Ah, wo ich gemeint hab, dass wir mir sind, is Mista, da herinten. Absoluter Bullshit. Wir haben doch dann letztes Mal eigentlich von Tscherno, also von der Hauptstadt da herunten, hätt ich gemeint, haben wir mir nicht da irgendwo, da waren zwei so Läden, da haben wir losgelaufen, ich Vollidiot. Da haben wir da aufgelaufen, ja, ich hoff, ihr seht's das gescheit. Dann haben wir bei den Läden da vorbei, dann haben wir da geschaut, dann haben wir da aufgelaufen. Da, die gelben Dinger auf, blablabla. Dann waren wir mir da. Das sagt ich. Das ist unser Stadt. Herr Austrian, was tun Sie schon wieder? Gute Nacht bis am Mittwoch, habe die Ehre. Alter, Alter. Merci dir. Ich kann auch nimmer mehr sagen, Alter. Merci dir. Vielen, vielen, vielen lieben Dank. I'm serious. So. Da glaub ich, waren wir mir. Dann sind wir mir irgendwo. Wo waren wir hier? Nadežino, oder? Da haben wir dann her, ja genau. So, natürlich, wenn wir mir da haben und irgendwo in den Südwesten laufen, kommen wir da oben. Brrrt, und dann waren wir da. Ah, da haben wir heute angefangen. Zup, da so oben. Dann haben wir die ganze Stadt da durchgeloot. Ja. Dann sind wir da auf zum See. Brrrt, da haben wir kurz rundum geschaut. Dann haben wir da auf, brrrt, und dann haben wir nach Pulkowo. Pulkowo, blöd! Da haben wir nicht sauber geloot. Muss man sagen. Da haben wir nimmer sauber geloot, da war's aber auch stockfinster, drauf geschissen. Da waren wir ein bissel da an dem Bauernhof herum, haben wir keine Viecher nicht gehört und überhaupt und sowieso. Und dann haben wir wieder zurück. Haben wir da überdingt nach Pogorevka. Haben wir da so auf, zack, zack, zack. Haben wir da, Sin zwo so Heiserl, dann is do die Bruck gewesen. Und dann hammer do weiter, dann is do die Kirche. Oh, do is aa übrigens Wasserhahn, das is schon mal sehr nice to know. Und dann is dann do en Haufe Opfelbaam. Do könne mer das nächste Mal aa noch schauen. Und e Kirche. Oder mir hammer schon richtig in Pogorevka. Na, mir hammer in Rogowo, mir Vollidioten. Aber mir ware do, und do ware mer aa kurz, dann hammer wieder do aufe. Und jetzt hammer in Rogowo. Do sin mer jetzt grad. Und do hocke mer in irgend so einer Schupfe. Aber so wie ich das do seh, do is aa e Wasserhahn, was schon mal sehr gut is. Do soll en Gickerl sei, do soll en Schweindl sei, do is e Bauernhof. Hammer alles schon gesehen und do hocke mer in irgendeiner Schupfe drin. Do dät ich sagen, Freunde der Sonne, wer is jetzt do? Wölfchen, du aa noch! Fix! Frau und Mann! Mr. White, Mrs. YGS Wölfchen und Mr. YGF Fox. Vielen herzlichen Dank. Schreib's dir in einen Familientarif. Frag net so behindert, schreib. Passt, habe die Ehre. Wie, ich hab kei Nummer gewählt? Maul halten. Ah, möcht ich aber aa hoffe. Dankeschön. Welcome to the squad. So, ganz ehrlich, ich hoff, dass euch das Spaß macht. Also ich sag das ganz ehrlich, ich schau das ganze Wochenende schon Videos von so Stories. Ich weiß net, wie ich's beschreiben soll. Die machen da fast Filme draus. Das is so gut gemacht, dass ich schon fast Bock drauf krieg, aa so was zu machen. Ich weiß bloß net wie. Ja, also erstens kenn ich mich noch zu wenig aus. Ich spiel aa net. Ich spiel nur in die Streams bis jetzt, weil ich die Geschicht da net abreißen lassen mag. Ja? Wer sich das von Anfang bis Ende anschaut, ich möcht das ja aa als Reise sehen, ja. So, mir hammer do angefangen, dann hammer das do und dann eigentlich Sachen da liegen. Heit war e bissl mau. So, ja, ganz ehrlich, heit is net recht viel passiert. Hammer en Haufe Zombies do erschlagen, hammer haufenweise Waffen gefunden und die falsche Munition dazu. Aber jetzt sin mer einigermaßen beieinander. Ja, jetzt kann mer mit der Mosin, kann mer durchaus aa en Spieler umbringen, so is net. Und mit der Knarre eigentlich wahrscheinlich aa, keine Ahnung. Und mittlerweile hammer ganz gut beieinander. Mir hammer sauber was zum Essen, mir hammer was zum Trinken. Unser Gewand kannt noch e ganz Hauseck besser sei. Das kannt erstens mal besser beieinander sei, damit net jeder Schlag kaputt macht. Aber es is jetzt net so, um Gottes Willen, dass ich jetzt das da oberspielen möcht. Es macht aa Spaß, vielleicht sowas zum Anschauen, weil's einfach mal was Gemütliches is. Is aa mal was anderes. Und ich versuch natürlich, meinen Blödsinn da irgendwie einzubauen. Und ich glaub, es is ganz gut hinhaut, ich weiß net. Und ich hab das Gefühl, das, also Minimum einmal spielen mer noch. Ich möcht e Viech erschießen, ich möcht's zlegen und ich möcht's braten und fressen. Und wenn mer irgendwann einmal aufhören wollen, ja, wenn mer irgendwann einmal nimmer wollen, dann gibt's da so, ich weiß net, ob das immer noch so is, aber mir werden uns natürlich weiter in den Norden vorarbeiten. Ja? Also mir werden entweder straight, oh, mir hammer ja eh direkt südlich vom Airfield. Alter. Ja, wenn mir jetzt da in Rogowo sin, dann tät ich beim nächsten Mal sagen, so planmäßig, lauft mer nach Norden. Is natürlich aa e bissl blöd, wenn erst einmal looten mer natürlich Rogowo durch und dann lauft mer nach Norden. Das is e relativ weiter Weg. Und dann fangt's an. Dann kommen nämlich so Militärgebiete. Und in so Militärgebieten, da han gern Spieler. Sehr gern Spieler. Und da wirst du halt erschossen. Vor allem Vybor war damals PvP-Stadt, ich weiß net, ob's das immer noch is. Aber da is auf alle Fälle Militärgebiet. Und s Airfield is eigentlich PvP-Zone. Also is im Prinzip eigentlich PvP-Zone. Und wenn mer dann sterben, is halt vorbei. Dann endet die Reise des LeBron. Oder ihr sagt, hey, spielen mer noch e bissl länger, dann bewegen mer uns nach Nordosten, nach Stary Sobor. Wobei Stary und Novi eigentlich aa immer so die Wege zum Airfield waren. Ja? Weil du musst dir vorstellen, so, da is Stary, da wo mei Hand is, ich hoff, ihr kennt's das sehen, da is Stary. Und die ganze Welt von der ganzen Küsten möcht eigentlich immer nur ins Airfield. Jeder möcht immer nur PvP. Warum, weiß ich net. Und alles rennt durch Stary. Alles. Dann tät ich nämlich sagen, irgendwie bewegen mer uns außen rundrum. Also in koi so Militärgebiet. Mir können natürlich aa nach Westen weiterziehen. So nach Nordwesten, so nach Putoschka, dort zum Beispiel. Und dann einfach weiter nach Westen. Weiter nach West, Nordwest, auf die andere Seite nochmal. Oh, da kommen mer an Bären. Dann en Haufe Viecher, dann Wölfe und was weiß ich. Hey, wer weiß, wo die verdammte Reise noch hingeht. Aber ihr habt's gesehen, wo mer umeinander gelaufen sin, um was anderes geht's mir schon gar net. Also so e bissl den Bezug kriegt, wo is die Karten, wo hammer angefangen und so weiter und so weiter. Ja, Ansonsten weiß ich's jetzt dabei aa net. Herr Wieselburger, Beste. So, das is als einer von deine Lieblingsnachbarn aa was dazu beitragen. Schönen Gruß aus Niederösterreich. Herr Wiesel, jetzt hätt ich fast Weiselburger gesagt. Herr Weiselburger, Beste. So, ich merci für den Fünfer, Grüße aus Landau, aus Niederbayern. Ne? Bussi aufs Nussi, vergeht's gut. Herr Thomas Kintereder mit einem Euro, merci dir. Kurzer Kommentar zum Raiden. Was für ein Raiden? Meinst du den von Mortal Kombat? Meinst du andere Leit auf Twitch raiden? Meinst du basen raiden? Oder raiden is so ein unfassbar langer, ausdehnbarer Begriff. Schreib's mal in den Chat rein, da brauchst du net nochmal einen Euro werfen, weißt du selber, was es is. Der Herr Mader, merci für den Fünfer. Guter Stream wie immer, kannst gerne öfter spielen. Was sagst du eigentlich zu dem Pokémon-Hype und den Openings von Trymacs und Monte? Ich schau mir weder Trymacs noch en Monte an. Ich kann selber mit dem Pokémon-Hype nix mehr anfangen, weil ich halt nun mal das 12. Lebensjahr abgeschlossen hab. Das war jetzt besser, als ich's mein. Jeder sammelt doch was anderes. Ich hab Warhammer-Figuren da für 10.000 Euro. Da wird sich auch der eine oder andere fragen so: „Are you fucking retarded?“ Und davon han auch zwei Figuren dabei, die han auch ein bissel Geld wert. Nicht so viel wie Charizard oder was weiß ich, wie's heißen. Aber mei, was soll ich denn davon halten? Ist halt momentan, da, der Herbert sammelt Messer. Was meinst du, was Messer kosten, Alter? Da flippst du aus. Ah ja, der soll doch was anderes sammeln. Und das Einzige, was mir da nicht gefällt, dass so riesengroße Streamer diesen Glücksspiel-Bullshit einfach, damit die jungen Leit aufgeilen. Das find ich nicht richtig, von Grund auf schon nicht. Dass jetzt die Cardpacks für FIFA und so weiter. Was tut der 12-jährige Fanboy? Natürlich geht er in FIFA und kauft sich Packs. Weil der Monte hat grad en Ronaldo ausgezogen. Ah, ich mag auch einen, ich mag auch einen, ich mag auch einen. Und ich wird mit Geld zugeschissen noch und nöcher. Und das halt ich eigentlich für eine Straftat, wenn du mich fragst. Man darf nirgendwo Werbung für irgendeinen scheiß Glücksspiel-Scheiß machen oder sonst irgendwas, aber sie im Internet schon, dene 30.000 Leit zuschauen und nicht bloß beim Vorbeifahren irgendwas sehen, sondern aktiv gesagt wird, das is geil, was ich da mach. Find ich nicht richtig. Find ich nicht richtig. An und für sich den Hype um die Pokémon-Karten find ich sogar irgendwie witzig. Warum nicht? Die Dinger han 20 Jahre alt mittlerweile, da waren die ersten Pokémon-Karten gekommen, die ersten 150 oder 151 oder was weiß ich, wie viel das sind. 20 Jahre. 25. Wann war denn das? Wann hab ich Pokémon Rot und Blau gekauft? 99. 2000? Irgend sowas. Also muss es um den Dreh gewesen sein. 20 Jahre ist's her. Lass doch die Karten en Haufen Geld wert sein. Is halt so. Naja. Aber dass sich halt ein Millionär, und das is er, hundertprozentig, hinsitzt und kleine Kinder und Jugendliche dafür anfixt, dass sie sich für hunderte Euro irgendeinen Mist kaufen, das halt ich halt für falsch. Herr Günther, Raiden, der von Zelda die Maske mit dem 3D-Druck gemacht hat. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Was ich von der Person halt, weiß ich nicht, ich kenn ihn nicht, was soll ich denn sagen? Herr Kinnertäter. Falls ich mich verschmerz. Ich weiß nicht, was ich da dazu sagen soll. Die Majora's Mask is natürlich geil. Wie der Raiden so is, weiß ich nicht. Ich kenn ihn nicht persönlich. Besser wie hab ich die Ehre, ich bin der Raiden, hab ich die Ehre, ich bin der Birger. Merci für den Euro. Herr Mader! Naja, eigentlich machen's es schon, dass man sieht, eher unwahrscheinlich, dass is, dat man was Guts zieht, die sagen's auch immer wieder, wie unwahrscheinlich das ist. Alter, was ist das für ein Satzbau, Alter? Nochmal. Was ist los mit dir, Alter? Naja, eigentlich machen's es schon, dass man sieht, eher unwahrscheinlich das ist, also wie unwahrscheinlich das ist wahrscheinlich, dass man was Guts zieht, das sagen's mir auch immer. Alter, ich kapier nicht, was, ich glaub, du möchtest mir sagen, sie sagen immer wieder, dass es unwahrscheinlich ist, dass man was Guts zieht. Ist doch scheißegal. Die deren so lang, der Monte hat die Kohle, dass er so lang Karten zieht, bis er was Guts hat. Und in dem Moment, wo er was Guts hat, generiert er so viel Klicks und Aufmerksamkeit, dass er das Geld 80-fach wieder zurückkriegt. Was passiert am nächsten Tag? Meinetwegen, gut, momentan vielleicht nicht, Am Pausenhof. Alter, hast gsehn, der Monte hat gestern an Ronaldo gezogen oder irgendein Scheiß, Alter, ich kenn mich net aus, weil mir das einfach zu dumm ist. Also es ist einfach, das ist so dumm. Das kann ich gar nicht in Wörter fassen, wie dumm das ist, Karten in FIFA aufzumachen. Das ist der Inbegriff der Behinderung. Ja, aber gut, muss ja jeder selber wissen. Eigentlich ist mir scheißegal. Ist mir aber eigentlich gar nicht. Ist mir eigentlich gar nicht. Digitale Sammelkarten, ja. Du kaufst Luft, du kaufst nix. Du kaufst irgendwas ohne irgendeinen Gegenwert. Und spätestens, wenn das neue FIFA kommt, nächstes Jahr, und das kommt immer, seit über 20 Jahren, seit 25 Jahren kommt ein neues FIFA. Han's absolut wertlos. Also, dann han's wirklich den geschätzten Wert los, also wertlos. Und vorher kaufst du einfach nix, weil EA in der Lage ist, du musst dir das vorstellen, so, sie erstellen das aus dem Nix. Das ist ein Stromfetzen irgendwo im Internet so. Und den hast du gekauft. Und dann ist eine Wahrscheinlichkeit dahinter, dass du irgendwelche Karten ziehst. Also das ist so dumm und so lächerlich hirnverbrannt. Wer Geld für diesen FIFA-FUT-Scheiß ausgibt. Ja, außer natürlich Leute, die dadurch Klicks machen. Das ist so eine simple Rechnung. Das ist so eine simple Rechnung. Schau dir doch diese ganzen Scheißdrecksvideos an. Diese ganze Clickbait-Scheiße. Oh, du wirst nicht erraten, was ich gezogen habe. Und Millionen von Klicks drauf. Das ist so lächerlich, dass ich eigentlich gar nicht weiß, wie ich das erklären soll. Herr Mader! Ja, klar zieht er so lange, bis er was hat, aber er sagt's ja immer wieder, das ist scheißegal, ob er das sagt. Das ist scheiße. Und wenn ich sag, ihr sollt's nicht spenden, was tät's dann? Ja, klar zieht er so lange, bis er was hat, aber er sagt ja immer wieder, dass man das selbst nicht tun soll, weil man niemals was Gutes zieht. PS, klar ist er Millionär. Soll ich jetzt da noch irgendwas hinzufügen? Außer, was passiert denn, wenn ich sag, ihr sollt's aufhören mit der Spenderei? Und glaubst du, dass es irgendwas hilft, wenn er sagt, das für ja nicht. Kauft ja keine FIFA-FUT-Karten. Kauft euch lieber ein Food. Was? Herr Kindertäter! Okay, egal, war cool, wenn's dann Bertel, Bertel! Alias Drayton vom Kindertäter grüßen! Du, ey, merci für den Euro, Bussi. Rufus! Morgen Mittag doch um 19 Uhr schon Stream bis 23 Uhr. Ja, spend halt du 200 Euro anstatt zwei. Der Horak, nein, das muss nicht jeder selber wissen. Nein, nein, mein Freund. Das muss nicht jeder selber wissen. Wegen jedem Scheißdreck wirst du von dieser Plattform gestriked. Aber ich darf junge Leute komplett damit zuscheißen, wie anscheinend geil das ist, sich diese Dreckskarten zum Kaufen. Nix jedem muss selber wissen. Nein, muss er nicht. Weil sie wissen es nicht. Da wier ich fuchs, da wier ich narrisch, Alter. Wie erklärst das junge und ahnungslose Leute, dass das absolut der Dummschiss ist, was da tun? Herr Surix TV, ein schöner Gruß aus dem schönen Rosenheim. Sag ich, ein schöner Gruß aus Landau, aus Niederbayern. Nee, Bussi aufs Nussi, merci dir. Ich weiß jetzt auch nicht. Ich weiß nicht, wie das, und wenn ich da von euch jetzt bloß zwei oder drei Leute dazu krieg, dass ihr einfach nur mal drüber, eigentlich mal nur realistisch einmal drüber nachdenkt, was da eigentlich deren. Was zur Hölle tut ihr eigentlich? Wenn ich mir für 100 Euro diese Dreckskarten kauf. Was zur Hölle mach ich hier? Was zur Hölle mach ich hier? Wenn ich nur bloß zwei Leute oder einen von euch dazu gekriegt hab, dass er drüber nachdenkt und sagt, Alter, eigentlich hat er recht. Das ist völlige Behinderung. Dann ist schon nicht schlecht. Dann ist schon nicht schlecht, dann hat es sich schon rentiert. Birger, da gibt's ja viel zum Erklären, entweder han schon so gescheit oder eben nicht. Ja, ich mein, ich krieg's ja auch mit. Man, es ist ja nicht so, dass ich nicht auch den einen oder anderen Fanboy irgendwo einmal gehabt hab oder hab oder wie auch immer. Und da wird halt einfach, ich weiß auch nicht, da wird einfach blind gefressen, was mir hergeworfen wird. Wenn ich sag, was weiß ich, oder? Ich find jetzt ja grad nix, weil nix da is. Die Fernbedienung für meine LEDs da rundrum, die is beschissen, weil die hat Löcher. Na, da hätt ich ja sogar noch einen Grund, das war ja gerechtfertigt. Die is einfach beschissen. Dann glauben automatisch Minimum 10 % da draußen, okay, das is beschissen. Kauf ich nicht. Was eigentlich total dumm is. Du weißt es ja nicht. Vielleicht ist die geilste Fernbedienung der ganzen Welt, oder was möchtest du mehr? Wenn ich aber hergehe und sag, das ist die geilste Fernbedienung auf der ganzen Welt, dann sitzen 10 % da und finden die Fernbedienung geil. Die gibt's. Auch in dieser Community. Fresst nicht alles blind. Ich hab ein sehr reines Gewissen, was das bei mir in meinem Kanal betrifft und in meine Streams betrifft. Ein sehr reines Gewissen. Da brauch ich mir nicht in die Hose scheißen, dass ich mal irgendwie irgendjemanden falsch irgendwie beeinflusst hätte oder sonst irgendwas. Außer ich tu es wirklich unbewusst. Wenn ich irgendwie sag, so und so, das find ich geil, das find ich geil, und krieg dann irgendjemand dazu, dass er sich dann irgend sowas kauft, keine Ahnung. Aber wie oft red ich denn, dass ich halt nicht so sein möcht? Und euch jeden Scheiß andrah und jeden Mist hierotz und Hauptsach noch mehr Geld und Geld und Geld, den ganzen Tag nur Scheiß Geld. Jetzt kommen wir wieder in den Scheiß rein, Freunde der Sonne. Sonst ist es 11, bis man, weißt du, was ist. Herr Mader, merci für den Zwickel. Sorry, das wollt ich nicht, dass du zwider wärst, sorry. Na, das, um Gott, nein. Das ist ja, ich find das ja wichtig. Ich find das ja auch wichtig, da mal drüber zum Schwatzen, weil das tut natürlich keiner, weil's Idioten warten. Bloß wenn ich der Monte war, dann war's mir schon lang egal. Wahrscheinlich ist es ihm ja auch egal. Wahrscheinlich tut er's halt auch gern, weil was tät er denn sonst mit dem ganzen Geld? Ja, dann kauft er sich halt FIFA-Karten, dem kann's egal sein. Aber dem 14-jährigen FIFA-Sepp nicht, der in der Woche 20 Euro Taschengeld kriegt und die Scheiße dann FIFA hinausschiebt. Da wo ich mich, oder noch schlimmer, mir. Da, Stream im Internet, nimm. Warum, weiß ich nicht, weil's alle tun. Was? Warum? Wo ist denn der Mojo und die Frauke? Ihr zwei Vollgasnarrischen. Da muss ich davon ausgehen, ihr seid zwei, aber das haben wir eh schon drüber geredet. Da sag ich nichts. Das muss ja jeder selber wissen. Wenn du das 25. Lebensjahr abgeschlossen hast und älter und dann irgendwelche Idioten im Internet dein Geld hinschmeißt, dann musst du das einfach selber wissen. Dann sag ich, ich sag natürlich merci, Alter. Ich Bussi aufs Nussi, Leute. Nochmal, nochmal, wirklich, I'm serious. Was ist zwar jetzt, ist halt, das grenzt schon wieder an Größenwahn. Aber trotzdem, ich weiß nicht. Ich weiß es auch nicht. Mehr kann ich nicht sagen dazu. Das ist einfach falsch, dass man die jungen Leute anfixt, dass das eine gute Sache ist, sich diese Dreckskarten zum Kaufen. Und diese ganze Lootbox-Random-Glücksspiel-Scheiße. Und es ist nix anderes wie Glücksspiel. Versteh ich nicht. Ich versteh nicht, dass da nix da wär. Nein, das ist auch kein Thema für sich. Also ein Thema für sich ist schon, ja, aber es ist einfach Glücksspiel. Aus. Und unter 18 darfst du, ist nix mit Glücksspiel. Und was ist mit, hat Glücksspiel nicht sogar a Special-Steuer? Und dann ist nämlich FIFA ganz schnell ab 18. Und dann war's es ganz schnell mit was weiß ich für Accounts und so weiter und so fort. Und wenn dann die Eltern einmal aufwachen taten, was da eigentlich passiert. Aber die interessieren sich ja einen Scheißdreck. Weil die müssen 28 Stunden am Tag arbeiten. Und Hauptsach der kleine FIFA-Kevin sitzt vor FIFA und hält sein dummes Maul. Diese Welt, Alter. Ist eigentlich schon ziemlich hart am Arsch, wenn du mich fragst. Ist eigentlich schon fragwürdige Scheiße, wenn du mich fragst. FIFA-Karten kaufen ist Behinderung. Geistige Behinderung. Und jeder Streamer und YouTuber, der es tut, ist eine absolute Clickbait-Fotze. Nehmen wir doch das als Fazit des Abends. Und dann LeBron seine grandiose Reise, die geht weiter. Nächste Woche wahrscheinlich. Dann hab ich jetzt einen guten Tag oder nicht? Wie viele Leute sind wir noch? Hab ich jetzt en guden Tag oder net? Mag eigentlich nix herzeigen, was net fertig is. Ich mag eigentlich nix herzeigen, was net fertig is. Do müssen noch 200 Leit gehen, dann. Wie viel Leit hammer auf Twitch? Das is jetzt, ja, seht's es als Fanservice. Wer wirklich noch um 11 da is, um die 150, na, das sind schon mal 100 weniger wie vorher. Und auf YouTube sind wir noch 665. Weißt du was? Ich teisch, die Hälfte hört sowieso net gscheit zu, ich teisch jetzt einfach en Abgang vor. Ah, das war jetzt ein Thema, das hab ich jetzt net so gemeint, wie es sich angehört hat. Da kann man jetzt wieder die 20.000 Jahr Hölle, die ich vorher gekriegt hab, die hab ich mir jetzt grad wieder eingefahren. Ich teisch jetzt die Abmoderation vor, dann gingen sowieso nochmal 100 Leit. Und dann schauen wir mal. Wer is noch da? Schau mal, da is irgendwie, werden so wenig weniger. Naja. Freunde der Sonne! Nix mit Sneak Preview, außerdem is da noch, was weiß ich, wie lang das da noch hin is. Bis das wirklich kommt. Is halt auch noch net fertig. Ja? Herr Brucker, merci dir. Hört jetzt auf mit der Donaterei. Heit reicht's. Bedankt euch beim, weißt was? Das verkauf ich euch jetzt halt als Special. Merci. Für, ich weiß net, inwieweit Mojo und Frauge überhaupt erstens noch da sind. Zweitens, inwieweit die in meine anderen Sachen involviert sind. Videos, Streams, Muse, was weiß ich, was wir noch alles machen. Spei, Bumsuff, Annex, whatever. Vielen Dank. Das verkaufe ich jetzt als Special für den Donation-Betrag, dass ich euch da einen Sneak Peek raushau. Bis zum nächsten Mal. Droppt jetzt diese scheiß Zuschauerzahl einmal, Kruzifix. Tut's einfach net. Wenn das Ding kommt, in 4 Wochen. Wenn das Ding in 4 Wochen, ungefähr, so zum Jahrestag von etwas anderem, was am letztes Jahr im März gekommen is. Der Plan is eigentlich, wenn der Lockdown vorbei is. Ich bin halt auch noch net fertig. Aber heit hab ich mal so en rundum, ne, so en, wie soll ich sagen? Ah, Entschuldigung, asozial. So zusammengeformt einfach. Und ich glaub, dass ich's fast hab. So. Es werden dann statt weniger, werden so mehr. Ich sitz mir jetzt einfach hier und rauch und schau im Chat zu und sag keinen Ton. Okay? Okay? Nach dem Stream schneid ich's aus. Oh, irgendjemand is Mitglied worden. Wer is noch Mitglied worden? Den hab ich gar net gesehen. Als Wölfchen wird immer noch angezeigt bei mir da als Mitglied. Das war schon vor einer Stunde. Is ja wurscht. Is ja wurscht. Was tun wir eigentlich da? So. Es werden aber auch net weniger. So, und jetzt schleicht euch ins Bett. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.